Geht da was am Samstag in der Früh? So, einen wunderschönen guten Morgen, Mr. Mozart, Mr. Angel. Grüß Gott beieinander. Wie geht's uns an unserem ersten Tag im Wochenende? Wie schauen wir aus? Du bist schon wieder in der Tontechnik gemeinsam. Sehr gut. Sehr gut. 12 Stunden, das ist zauberhafte Geschichte. Hey, Jesus Maria. Zauberhafte Geschichte. So, bringen wir erst einmal. Guten Morgen, auf viele weitere Monate in der Best N, GSC Hubs TN Community Gamerb 98 Love. Marshall, guten Morgen. Danke für deinen Resub. Du hast schon 6 Monate dabei. Wo rennt die Zeit hin? Versteh die Frage nicht. Danke dir. Viel Spaß weiterhin natürlich in der Party-Gang und natürlich auch viel Spaß weiterhin mit den Emotes. Danke dir. Guten Morgen auf viele weitere Monate in der besten geschubsten Community. Was, wir haben geschubst? Wo haben geschubste? Versteh die Frage nicht. Wir haben geschubst? Echt? Haben wir mit das? Okay, scheinbar haben wir geschubst, ja. Gut, dann muss ich mich der Meinung unterwerfen. Das hilft halt dann nicht. Gerne alle ausgeschlafen. Meine innere Uhr hat mich heute um 6:30 aus dem Bett geworfen. Und ich hätte ja heute eigentlich Frühschicht, ja. Ich sitze halt jetzt eigentlich gar nicht da. Ja. Ich bin für heute und für morgen ausgelohnt worden, weil wir kein Material mehr haben. Und eigentlich hätte man. Ja, dann schaue ich, hoffe, dass ich zumindest bis 8 schlafen kann, aber meine innere Uhr sagt, aussehen mit dir. Aber gut, macht ja nichts. Aber so bin ich eigentlich relativ fit, würde ich sagen. Mr. Highlander, einen wunderschönen guten Morgen nach Passau. Wie geht's? Wunderschönen guten Morgen nach... Scheiße, jetzt weiß ich nicht mehr, wo du her bist. An dich natürlich auch einen wunderschönen guten Morgen. Alles fit bei dir? Aus derselben DC gesagt, ja, ich komm gestern in die Arbeit und mach quasi mit meinen Arbeitskollegen Schichtübergabe so, ne? Und komm so in meine Abteilung, dann schaue ich so hin, weil quasi die Teile, die wo ich bearbeiten muss, die haben auf so, wie sage ich denn? Ja, auf so Stahlpaletten, so rollbare Stahldinger, da wo ich da Paletten draufstehen, da kann ich halt das Zeug zu mir zubeschirmen und Maschinen. Und wir haben halt da 4 oder 5 Stück davon. Und ich komme so in meine Abteilung und die waren alle leer. Alle. Und ich schaue dann mal so. Dann habe ich so gesagt, hast du das Stein irgendwie vergessen oder so? Und dann schaut er mich so, ja. Dann habe ich gesagt, ja wirklich, hast du wirklich vergessen? Nein, es ist kein Material mehr da. Und ich so, wie ist kein Material mehr da? Ja, keine Rohteile mehr. Nix, gar nichts. Aus, Ende. Nur noch einschleißen. Ja, sag ich, was tue ich dann da? Ja, mir hätte man eigentlich gemeint, der Meister ruft dich an, dass du daheim bleiben kannst. Nope. Mir hat kein Meister angerufen, mir hat auch sonst keiner was gesagt. Jetzt war im Endeffekt gestern umsonst in der Arbeit und dann ist der Maestro, der Capo gekommen und hat dann gesagt, ja, du kannst montieren und ich so, mit Sicherheit nicht. Ich hab das Glück, mein Glück war, ich habe einen Lehrbuben momentan da, bis Februar, der macht seine Prüfung bei uns. Und jetzt habe ich dem natürlich ein wenig sagen können in der Gelegenheit. Und dann hat er aber gesagt, der Meister, ja, du musst jetzt heute daheim bleiben, also praktisch jetzt, an dem Tag am Samstag und morgen, also Sonntag auch, weil wir kein Ding nicht haben und vor Dienstag wahrscheinlich auch nichts mehr kriegen, wenn wir überhaupt nächste Woche was kriegen. Also wenn es richtig beschissen läuft, habe ich nächste Woche auch keine Arbeit nicht. Wollen wir schauen. Wirtschaftslage kickt auch bei uns allmählich. Gut, ich muss sagen, unser eigentlicher Lieferant, der uns jetzt oben beliefert hat, der ist insolvent gegangen. Just saying. Für mich ist es sehr bald gerannt, oder? Ja. Ich habe jetzt noch nächste Woche, also
eigentlich hätte ich heute noch, morgen, Montag, Dienstag und Freitag. Also ich hätte jetzt eigentlich so gesehen nur 5 Arbeitstage gehabt. Jetzt haben es halt nur noch maximal 3. Also Montag, Dienstag und da steht es halt auch noch massivst auf der Kippe. Es kann jetzt auch, dass ich am Montag nicht in die Arbeit gehen kann und am Dienstag nicht in die Arbeit gehen kann. Mal gucken, ne? Aber rein theoretisch ist, oder was heißt rein theoretisch, rein praktisch ist für mich Ende kommender Woche sowieso gegessen. Für die nächsten 4 bis 6 Wochen, je nachdem. Mal schauen. Aber gut. Da haben wir gedacht, dann verbringen wir halt Zeit ein bisschen auf Twitch. Ja, das ist, glaube ich, auch keine verkehrte Idee nicht. Schauen wir mal, wie wir es reißen können. Mr. Prof Valentine, einen wunderschönen Samstagmorgen, ihr kleinen süßen Linzer Torten. Der fängt schon wieder an mit Essen um sich zu schmeißen. Jetzt kriege ich mag ja nicht jetzt schon Hunger kriegen. Ja? Fangt's doch um 12 Uhr mit irgendeiner Tortenwerferei. Ja, dann ist das fein, weil da muss ich dann einkaufen von, dann hat der Bazi auch wieder was davon. Na scheiß Prof, guten Morgen. Alles fit bei dir. Schön, dass du bist. Gut, das heißt mehr Bazi-Streams. Du kannst die, oder ihr könnt es darauf einstellen, das hängt natürlich massivst von meinem Zustand ab nach der OP. Ja? Also ich werde jetzt nicht straight am nächsten Tag nach meiner OP am Mittwoch mit Sicherheit nicht streamen, weil das wird nicht funktionieren. Den hat noch keiner geschafft, deshalb hat es auch etwas gedauert. Aber dafür wird es so wie... Was ab dafür? Mr. Angel! Merci für dein Resub im 3. Monat. Und GZ zum 3-fachen Super Saiyajin. Sehr, sehr schön. Ab dafür. Wir haben wir gleich soweit, Mr. Angel. Viel Spaß in der Basis Game, viel Spaß mit den Mods. Danke dir. Na, was ich sagen wollte, es wird so werden, dass wenn ich nach meiner OP wieder halbwegs fit bin, wird es definitiv häufiger Streams geben im Oktober, weil ja ich ohnehin daheim bin. Das Einzige, was ich dann sagen kann, dass ich da ohne Kamera stream. Warum? Weil ich ja da in dem Bereich massiv geschwommen bin, ja, und wahrscheinlich eine blaue Fleckern habe oder einen Bluterguss habe. Ja. Das ist normal, das gehört dazu, das geht einher automatisch, wenn der da in meiner Nose umeinander werkelt. Dann kann es sein, dass es halt Streams ohne Kamera gibt. Aber ich denke mal, ich seid, glaube ich, immer ganz froh, wenn ihr mein Fettfutzen nicht sehen müsst. Aber gut, mir geht's gut soweit und selber. Alles fein. Alles tutti fein soweit. Danke der Nachfrage. Aber Bazi, in ein paar Wochen können wir MHW spielen auf dem PC. Bam! Du bist meine Frau in dem Fall, also spieletechnisch, ne? Ich hab's jetzt, ohne Scheiß, ich hab ein fatales zusammengehauen. Also, ich nicht, mit Hilfe, Aloha. Also, Aloha schaffe ich den wahrscheinlich in den nächsten 3 Monaten noch nicht, aber ich hab's geschafft. Ich hab MHW durchgespielt, also rein monstertechnisch. Ja? Jetzt wird's erst richtig lustig. Den kenn ich gar nicht. Und das hier ist der zweifache Super Saiyajin, so. Die zweite Stufe, die ihr eben schon mal gesehen habt. Ich sag einmal so, der Fatalis ist anders. Also, der ist massivst viel anders als alles, was du jemals im Monster Hunter bekämpfen wirst. Da gib ich der Brief und Siegel drauf. Mr. Prof Valentine, auch dir ein Dankeschön für deinen Resub im 2. Monat. Er ist auch schon 2-facher Super Saiyajin. Sehr gut. Danke dir. Viel Spaß mit dem Mods, viel Spaß in der Bazi Gang. Danke dir für den Support. Ja, der heißt nicht umsonst Fatalis. Ja? Also du hast bei dem Viech keine Luft zum Schnaufen. Das geht nicht. Der ist voll auf Sendung und der ist brutal. Also der ist wirklich richtig brutal. Aber er ist geil. Es dauert zwar Zeit, bis man da hinkommt, aber ich zieh die da schon durch. Dort zeigt nicht oben. Und auch alle anderen, die dann mitspielen. Das ist überhaupt kein Thema nicht. Ja, also ich bin jetzt mittlerweile so weit, ich habe Lob bekommen von meinen Mentoren, von einem anderen Discord-Server. Vielleicht kommt der Dev oder der Björn noch schnell in den Chat, dann können wir den auch mal shoutouten, wenn es wirklich ist. Die haben mir einiges beigebracht und die werden mir noch einiges beibringen und mein Monster Hunter Gameplay hat sich deutlichst verbessert und das Wissen, was ich mir da aneigne oder angeeignet bekomme, gebe ich dann natürlich an diejenigen weiter, die wo halt dann einmal sagen, hey Bazi, ich möchte mit dir mal Monster Hunter spielen. Ist überhaupt kein Thema nicht. Mach ich doch sowieso gern. So, ich brauche jetzt eine andere Musik, weil sonst reißt es mir den Kopf. Warum ist das überhaupt so lang? Ich verstehe die Frage nicht. Und warum ist es überhaupt in meiner Playlist? Ja, ab vom Hof. Ja, das nehmen wir. Das ist aber ein bisschen besser da. So, Leute, wir spielen jetzt Spider-Man. Das ist unser nächstes Hauptprojekt. Das ist eigentlich einmal ein Wunschgeheim gewesen vom Mr. Billinger vor... Legt es mir nicht fest, vor 2 oder 3 Wochen, keine Ahnung. Und ihr habt per Discord-Umfrage eindeutig entschieden, dass wir Spider-Man spielen. Ja? Ich höre natürlich auf meine Community, ihr wollt Spider-Man, dann kriegt ihr Spider-Man.
schauen wir uns jetzt an. Es wird auch bei dem Projekt so werden, dass wir uns ausschließlich auf die Story konzentrieren. Wir werden zwar mal ein paar kleine Abstecher machen in so Nebensachen, aber Hauptfokus ist die Story. Ja? Das Jahr steht generell unter dem Aspekt Story Games. Ja? Und dann schauen wir uns einmal an, was Spider-Man kann. Durchgespielt habe ich das tatsächlich noch nicht. Also ab einem gewissen Punkt ist es dann blind. Also es ist nicht komplett blind. Dann, am Anfang habe ich damals privat ein bisschen für mich gespielt. Aber ich weiß nicht, was in Spider-Man an und für sich alles passiert. Habe ich keine Ahnung. Werden wir aber sehen. Genau. Spaß habe ich immer. Das hört man gern. Das höre ich ganz gern, wenn es einen Spaß macht. Ja, das ist für mich das größte und wichtigste Lob. Nehme ich sehr, sehr gern. So. Ansonsten, Streamer werde ich halt ungefähr bis 1, halb 2 maximal. Ich muss dann noch einkaufen fahren und ja. Sonst müsstet ihr jetzt eigentlich nichts sehen. Danke für den Diamanten. Ehrensache. Genau. Sonst eventuell mache ich morgen Vormittag nur mal im Frühschoppen, das weiß ich aber noch nicht. Oder vielleicht komme ich morgen generell irgendwann einmal live, kann ich aber noch nicht genau sagen. Da muss ich mit der Chefin reden, was die morgen vorhat. Eventuell mache ich morgen nämlich mal einen ausgedehnten Tag mit Frau Bazi. Muss ich mal schauen. Je nachdem. Wenn es sich irgendwie ausgeht, dann komme ich live und wenn nicht, dann werden wir uns, keine Ahnung, wahrscheinlich Montag irgendwann wieder hören. Aber jetzt spielen wir Spider-Man, ja? Reden wir noch nicht über das, was in der Zukunft ist, reden wir über das, was jetzt aktuell Phase ist. Sonntagsstream, das war cool. Die werden wiederkehren. Also es war ja, bei mir ist es ja so, dass ich im Herbst eigentlich regelmäßig so Frühschoppen-Streams mache am Wochenende, weil ich vom Tennis her einfach viel flexibler bin. Ich habe jetzt nicht mehr jede Woche Spiel, sondern nur noch alle drei Wochen ungefähr. Und dann bietet sich das natürlich an, dass ich dann sonntags oder samstags, je nachdem wie es sich halt ausgeht, live gehe. So, jetzt schauen wir uns einmal in New York ein wenig an, Mann. So. Lappinger. So. Ab dafür, wie der Mr. Angel schon geschrieben hat. Sehr gut, wir haben ein Battle, wir haben einen Ton, zauberhaft. Gut. So, wir haben ja da letztes Mal mehr oder weniger das Tutorial gespielt. Wir haben ja auch noch, wenn ich mich richtig erinnert, irgendwie maskierte Banditen in einem Museum hab's genommen, die wo scheinbar ein wenig mehr drauf haben. Und da haben wir mit der Mary Jane verstrickt gewesen. Dieses Mal für Ärger machen so. Wird. Und jetzt ist scheinbar der nächste Bösewicht der Schocker. Den kenne ich nur aus Spider-Man 2 damals, von der PlayStation 2. Habe ich damals auch übelst gesuchtet, das Spiel. Der spielt scheinbar in dem Spiel auch eine Rolle. Schauen wir mal. Schauen wir mal, ob uns der vielleicht ein wenig an Strom liefern kann. Unglaublich. Wir haben offenbar eine weitere schlecht informierte Anruferin, die glaubt, dank Spider-Man gehe es uns besser. Mal sehen, ob ich sie aufklären kann. Sie sind live mit J. Jonah Jameson. Ich wollte nur sagen, dass Manhattan noch nie so sicher und friedlich war. Vergleichen Sie das mal mit der Zeit, zu der Spider-Man... Kennen wir uns einmal an, was die zum Sagen hat. Okay, gut, werde ich. Damals leisteten Polizei und Feuerwehr grandiose Arbeit. Klar, es gab Verbrechen, aber damit wurden sie fertig. Natürlich haben wir... Also, Schwinger ist halt in dem Spiel absolut geil gemacht. Denen Blitze aus den Augen kommen, wandelnde Sandhaufen, Schurken, die aus Bienen bestehen. Was? Spider-Man die nicht alle eingebuchtet? Darauf Haben die einen Stachel dann quasi, oder was? Bevor er ankam, gab es die gar Morgen, nicht. Wifi! Bestenfalls zieht er sie an, Na? aber oft frage ich mich, ob die nicht miteinander paktieren. Wie geht's? Wow. Ich habe noch Unserem nie Sempro-Clan. jemanden paktieren Alles fit. sagen hören. Wunderschönen guten Morgen. Schauen Sie, ich meine nur, dass ich mir ungern vorstellen Ja, der würde, Hotzips. Da meine Hotzips. Hi, Herman. Echt jetzt?
Dann geht's ja in der Früh schon wieder gut los. Gut, bei denen ist es noch, aber... Hast du letztes Mal auch gesagt. Ich will dir nichts tun. Mach mich nur langsamer. Wow, wie überaus. Nett. Jetzt trägt einfach die ganze Stadt. Was ist denn mit dem? Wofür ist das Geld, Herman? Warum fragst du? Keine Ahnung. Ich wollte nur höflich mit dir plaudern. Genug geplaudert. Aber das wäre so viel schöner, wenn wir auf der Gefühlsebene verbunden wären. Ach ja, stimmt. Du hast ja gar keine Gefühle. Hab dich. Jetzt plaudern wir. Ich sagte, genug geplaudert. Notiert. Und er wäre ein Problem. Im Ernst, Herman? Warum wieder der Mist? Du weißt, dass die Polizei dich im Auge hat. Gut, wir alle wissen, dass du dämlich bist. Aber doch nicht so dämlich. Du musst echt verzweifelt sein. Das heißt, dass du nicht für dich selbst klaust. Du arbeitest mit jemandem zusammen. Oder für jemanden. Sag mir jetzt, wer es ist. Oder ich prügle später aus dir raus. Deine Wahl. Ich hab genug gesagt. Ganz schön flink, der Bursche. Los, los, los! Moin, Mike. Hab ich die Ehre. Alles fit? Weißt du was, Herman? Du hast null Persönlichkeit. Aber dein Anzug ist der Hammer. Gib mir mal Designtipps. Ist das der Ernst? Der hat ungefähr einen Anzug, da wo er 7 Millionen Volt erzeugen kann und dann kann er das Netz nicht schmelzen. Was ist denn mit ihm verkehrt? Das ist ja ein kompletter Totalversager. Gut gemacht, Spider-Man. Was über seine Motive rausgefunden? Hab's versucht, ist aber eher schweigsam. Außerdem hasst er mich wohl. Das geht irgendwie vielen Leuten so. Aber du magst mich, stimmt's, Yuri? Ich ertrage dich. Wow, das ist das Netteste, was du je zu mir gesagt hast. Schockierendes Comeback. Ja. Ich habe wohl ein bisschen Zeit. Ich könnte jetzt die Maske untersuchen. Oh, es ist MJ. Neue Stufen. Hey MJ, du bist noch spät. Ja, müssen wir mal schauen. Fähigkeit, genau, da haben wir ja letztes Mal, stimmt. Wir haben ja letztes Mal festgestellt, dass der Spider-Man nicht einfach ein Netzschwinger ist, sondern dass der ungefähr komplette Artillerie in seinem Anzug drinnen hat. Wo er die hinpackelt, das weiß ich nicht, keine Ahnung, aber es ist halt scheinbar so. So, wir haben einmal gesagt, dass mehr Schleicher auch mehr gut ist, meine ich, oder? Das ist, war das dann das? Gewehrschiff? Moment einmal. Dieses Einschüchterung, sein lautlose Takedowns generieren sehr viel mehr Fokus. Ja, okay. Verbessert den Netzschlag-Takedown so, dass Gegner in der Nähe zurückgeworfen werden. Was haben wir da? Kann man eine Mülltonne auf den Bimbus werfen, ein Netzgriff schlägt den Gegner beim Hochziehen nieder und räumt den unmittelbaren Bereich. Aha. Aha, zauberhaft. Perfektes Ausweichen, drücke 3, wenn dein Spinsen blau wird, um Gegner mit einem Netzschutz ins... Das hört sich aber auch gut an. Ich glaube, dass wir das sogar einmal nehmen. Weil mehr Ausweicher heißt weniger Damage und weniger Damage ist bekanntermaßen mehr gut. So. Perfekter Treffer, drücke 4 mit dem Augenblick in einen Angriff landet und Fokus. Das Timing-Fenster des perfekten Ausweichmanöver. Ja, das verkehrt man gleich mal. Geht auf. Gut. Ich habe gerade die Nachricht. Warte mal, da gibt es ja noch mehr. Anzüge? Haben wir noch was? Fancy, schaut's mal her. Lack und Leder, Freunde. Was? Bisschen Fabrik bauen und so. Ah, der Mike ist, der Mike ist in Satisfactory am Start. Sehr gut. Zauberhaft. Ich glaube, dass... Oli fit, Oli Bock. Ich glaube, es kann unter Umständen sein, dass da der eine oder andere Bock hat da drin. Ach, da haben ja noch mehr! Was ist denn das? Papierdüten auf dem Kopf. Eieiei. Ach, die sind einfach nur... Okay. Die haben dafür keine Anzugkraft, nicht, oder was? Ja, geil ausschaut der schon. Alter. Okay, und was ist jetzt da der Unterschied? Ach, da schau her, du kannst... Ach, du kannst für jede Situation einen gewissen Anzug benutzen. Wenn du jetzt zum Beispiel voll in der Schießerei drin bist,
Dann kannst du jetzt den kugelsicheren Anzug da anziehen, oder was? Magnetisch polarisierte Panzerplatten machen den Anzug vorübergehend kugelsicher gegen alle Gegner. Einfach mit Pumpgun angefangen. Warum denn nicht? Gehört. War wohl ziemlich spannend mit So, Schocker heute Map. Abend. Wir brauchen eine Map. So, das ist die Hauptmission. Wie schaut's denn da jetzt überhaupt aus? Könnt ihr mal aussuchen, ich sehe gar nichts. Was ist das da? Netzwerk außer Betrieb. Nebenmission. 1500 Erfahrungspunkte. Das ist auch eine Nebenmission. Privatdetektiv. Okay. Und da herum ist einer. Ach du Kacke. Sollen wir Nebenmissionen machen? Also jetzt mal ernsthaft gefragt. Nebenmission oder Hauptmission? Sollten wir uns eigentlich schon fast ein bisschen Nebenmissionen auch mit anschauen, oder? Also Haupt- und Nebenmissionen. Ich meine, dass ich jetzt das ganze Zeug da nicht im Stream suche, das ist hoffentlich auch klar. Warte, habe ich ehrlich. Guten Morgen. Vor dem Kampf immer schnell umziehen. Ja, so ungefähr. So ungefähr. Einfach umziehen und sich an den Gegebenheiten... Gut, du weißt halt als Blindspieler nicht, was davor kommt. Ob man sich auch während dem Kampf umziehen kann, das ist... Ja, müssen wir mal schauen. Ja, ich mache jetzt einfach einmal das und dann sagen wir es wenn die Nebenmissionen lame haben, dann skippen wir das ganze Graffe da und dann machen wir mit den Hauptmissionen weiter. Das kriegen wir Ja, schon. er war ungewöhnlich aggressiv. Egal, danke nochmal für das Essen. Was schulde ich dir? Vielleicht ein Gefallen? Du hast noch die Maske aus der Galerie. Ja, ich bin gerade auf dem Weg zum Peace Center, um sie Martin Lee zu zeigen. Martin Lee? Warum? Er hat einen Abschluss in Kunstgeschichte. Wenn irgendjemand etwas über die Herkunft der Maske weiß, dann er. Halt mich auf dem Laufenden. Wie gesagt, das könnte eine Riesensache sein. Und ich will die Story aufdecken. Klar. Und ich kann dich immer anrufen? Ja, jederzeit, aber sicher. Der Baumeister, der Elektriker-Bausepp hat eine Mission genommen. Ich weiß, du hast unsere Verbrechenssystemtürme gehackt. War ich nicht. Ich meine, welche Türme? Ist mir auch egal. Ich brauche deine Hilfe. Jemand stört das System. Mit mehreren Störsendern, um den gesamten Frequenzbereich abzudecken. Siehst du mal nach? Hilf uns. Dann sage ich auch keinem, dass du uns gehackt hast. Ich nenne es lieber teilen, aber okay. Passt auf, jetzt kommt ein ganz Ich kann das flacher Signal Spruch. der Störsender orten. Ich Muss hab's mich nur durch das Finanzviertel schwingen und nach einem Signal suchen. Ach du Kacke, muss ich... Oh, leg mich am Arsch. Signal geortet. Ich muss ihm nur folgen. Damit entfernen wir uns. Ich glaube, ich weiß, was das Problem von dem störenden Netzwerk ist. Ja? Pass auf, der kommt flach. Ich glaube, dass du da Habe kriegst. Ja. So, ich muss mir quasi nach der Anzeige durchrichten. Das ist da oben wahrscheinlich, oder? Ja, das ist ja eindeutig der höchste Punkt da in dem Viertel. Je näher ich am Störsender bin, desto stärker das Signal. Ja, easy. Fisks, Leute. Wie überaus... Ah ja, natürlich, lauter Sniper. Sonst noch was? Geladen und entsichert. Hab Spider-Man im Visier. Er kann nicht ewig da oben bleiben. Ich treffe immer. Genug gespielt. Alter. Lasst euch nicht einschüchtern. Was ist dir heiß? Ja gut. Muss den Störsender ausschalten. Hätte ich jetzt gewusst, dass da ein Haufen Sniper umeinander stehen, dann war ich da wahrscheinlich Der anders Störsender stört nach abgegangen. wie vor den Polizeifunk. Oh. Nach all dem werde ich nicht vergessen, den Sender zu schrotten. Bin erst fertig. Schlampiges Handwerk. Ach, da brauchen wir... da hinten, der blitzt eh schon auf. Sag ich erst, wir brauchen mal 3 von denen. Hab gerade einen Störsender zerlegt. Hat's was gebracht? Nein, aber wie gesagt, es gibt vermutlich mehrere. Ergibt Sinn. Ich werde sie suchen. Ob Fisks Handlanger wohl auch etwas mit dem ersten Ausfall des Systems zu tun hatten?
Wahrscheinlich. Mann, eine Störparty und ich bin nicht eingeladen. Ich dachte, wir haben einen Kopf gespielt, der uns aus dem System hält. Aber dann hat sich Spider-Man den Boss geschnappt. Haben bei der Razzia seines Büros viele unserer Insider verloren. Warte mal, wie ist das nur mal gegangen, dass ich... Ah, ja genau. Da ist er! Feuer! Ab vom Hof. Achtung, einer ist noch hier. Jetzt gibt's Saures. Das ist ein billiger Trick. Macht ihn endlich fertig. Mist, mach das weg. Oha! Warte mal, wie hat man sich da nochmal heilen können? Nein. Wie hat man sich da nochmal heilen können? Muss vorsichtiger sein. Hey, das ist doch irgendwie gegangen. Moment einmal. Ja, nicht so wieder heilen. Ah, okay. Selber kann man arbeiten, er spielt schon wieder. Ja, Materialmangel und so. Ach, da oben sitzen die. Ah, NKW-Handschuhe. So geht's her. NKW-Handschuhe. Und tschüss. Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. Hat der sein Beidel in der Hand oder warum kimmt du was Weißes wo de Hand kappa? Bin moi wieder dahi, bin shoppen im Burgenland. Was? Hat der sein Beidel in der Hand oder warum kommt da was Weißes vor? Bist so stark blöd. Sei Havidere, du bist mal wieder, bin mal wieder dahin, bin shoppen im Burgenland. Kaufst du wieder einen Sessel oder wie sag ich das? Passt schon, ich wünsche dir viel Spaß beim Shoppen und merci für deinen 61 Bits. Niemand kommt an mir vorbei. Ja, das haben schon mehrere Das darf gesagt. nicht wahr sein, ich hatte ihn. Muss den Störsender loswerden. Nicht den Störsender. Manchmal Ja. ist Gewalt doch die Lösung. Und macht Spaß. Ja, und dann ist dahinter, okay. Bist du ja auch kein Werker mehr, ey. Es funktioniert. Ich empfange ein schwaches Signal. Wenn's nach mir gang? Aber da war irgendwas mit Fisk. Stimmt. Und Outfit. Fisk war der große Kingpin, aber gefälschte Klamotten waren nicht sein Ding. Je schneller das System wieder läuft, desto eher wissen wir, was sie vorhaben. Nein, ich brauche neue Schuhe. Wir sind 3 Paare Nur Schuhe ein die letzten Stört, 2 auf Monate welchen hohen eingegangen. Gebäuden im Viertel war ich noch nicht. 2 am Groschen oder was? Ja, neue Schuhe sind immer gut. Ich hab 2 Paar. Hab dich. Gute Nacht. Nimm das. Er ist hier. Ja. Ob tot oder lebendig. Fisk ist's egal. Ich will auch nicht Denk nicht mal dran, da trennt mit deiner Puffen. Er darf uns nicht besiegen. Da hat's dich schon. Du hast es so gewollt. Du gehst mal auf den Sack dahinter. Verpiss dich. Oh, der kommt da. Was?
Alter, die Drecksau kontert. Muss nur den Störsender zerstören. Oh, Schaden machen die aber auch nicht wenig. Nur mit der Steuerung muss ich noch ein wenig vertrauter werden. Na, aber aber habe ich Das System sollte jetzt Sohle wieder und Stoff laufen. drin gehabt bei einem anderen, wo war so wenig Profil drauf wie aktuell auf dem Pyre. Ja, Super. ist schlecht im Winter, wenn du einen Schuh hast ohne die Profil. Outfits? Nein, aber das System meldet nicht autorisierte Aktivitäten bei den Docks. Ich schicke die Koordinaten. Ich seh mal nach. Ich muss So, wo- schnell zu den Docks, bevor sie fliehen. Was? Ja, machen wir einfach, das wird schon passen. Werde ihm schon passen. Oh, da können wir bestimmt Sneaky Peeky machen, oder? Mal, wird zwar sowieso wieder grandios in die Hosen gehen, aber schauen wir einfach einmal. Du hast keine Schuhunfälle gefunden? Ja, das ist ja schon mal was. Waffen. Genug für eine kleine Armee. Was immer die auch damit vorhaben. Es ist Der sicher Tag ist nichts aber noch Gutes. lang. Muss herausfinden, was die Waffen sollen. Besiege die Schmuggler. Wie schaut's denn da jetzt aus? Es hat's 1, 2, 3, 4. Ja, okay. Wie hat man denn da... Man hat sich ja irgendwie mit dem Netz wo hinziehen können, aber ich weiß nicht... Ah, mit... Moment einmal, warte mal. Ah, also wird... Ist aber ein bisschen, also. Ja, er da das... Warte mal, wir haben wir doch... Warte mal, mit dem richtigen Winkel kann man doch den da an dem Lastwund noch festklemmen, oder? Eigentlich. Ich hab Hunger. Vielleicht gehe ich mal zu dem Thai in Hell's Kitchen. Wobei, wenn der da hinten umschleicht, können wir ihn eigentlich auch so killen. Jemand was gehört? Schlaf schön. Ja, der schlaft. Sehr gut. Jetzt kommt der andere Zipfel gleich wieder da ums Eck. Den kann man eigentlich genauso ausschalten, wenn du mich fragst. Ach, der geht direkt der große Runde. So, wie hat mir jetzt... Hat dich überrascht, was? Viele Leute, wenn es schlecht läuft, brauchen wir alle Feuerkraft der Welt. Oh. Glaubst du wirklich, dass das klappt? Weißt du, was die Ausweise kosten? Das klappt. Wait a minute. Ist er jetzt allein da? Ah, da hinten steht auch noch einer und da hinten stehen auch zwei. Bitte melden, Echo 2. Echo 2 antwortet nicht. Bitte prüfen. Verstanden. Ich schau Ja, nach. der scheint auch sicher zum sein, oder? Manko! Oh. Hört mich jemand? Ja, nicht. Oh Gott, war das schlecht. Netze! Alle aufpassen! Spider-Man ist hier. Hängt euch den... Träum süß. Verdammt, der schaltet einen nach dem anderen aus. Ja. Jungs, ein Eindringling! Hab Spider-Man im Visier. Ja, du bist aber jetzt allein, Kollege. Ah, weg damit! Wächst das da? Der ist sauber aufgelaufen. Vielleicht finde ich jetzt heraus, was läuft. Fast ein Jahr GSC Hubst.
Optio, danke dir für dein Resub im 10. Monat. Ja, fast ein Jahr GSC hupst. Fast ein Jahr geschubst. Ist doch zauberhaft, oder? Und wie geht's dir so jetzt nach den 10 Monaten kompletten Wahnsinns da bei uns? Danke dir für dein Resub und natürlich weiterhin GSC willkommen in der Bazi-Gang. Viel Spaß mit den Mods. Dankeschön, alles fit bei dir. So, was müssen wir jetzt eigentlich? Wo ist jetzt Phase? Da müssen wir jetzt da ballern, oder was? Da schau her. Waffen, Wärteruniformen und falsche Ausweise. Sie wollten tatsächlich Fisk aus dem Raft holen. Oh. Hey, ich will grad Southpaw, was ist denn mit euch? Wehe, du triffst mich! Aber was ist denn das für Forschungstruppen jetzt da? Irgendwie lustig, dass du einfach bedingungslos einspinnen kannst. Sehr gut. Alles gut, bloß zwei Geschlupfer. Die New Yorker Polizei. Ja, das Bei kenne mir ich. ist auch alles in Ordnung. Danke für deine Hilfe mit dem System. Was macht's Spidey. Fitnessstudio? Ich behalte für mich, dass du es nutzt. Aber wenn du erwischt wirst, weiß ich von nichts. Ich habe keine Ahnung, wovon Sie da reden. Also bis dann. Ich muss jetzt meine Selfies von den Servern löschen. Okay. Schön. Schon wieder Stufen. Ja, dann schauen wir halt mal. Was? Nahkampfschaden, was? Ich habe jetzt gerade irgendwas mit Nahkampfschaden gelesen. Verdammt. So, Fertigkeiten haben wir gesagt gerade. Was haben wir jetzt? Was gibt's denn da eigentlich? Der Mr. Billinger oder der Mr. Price? Ich weiß nicht mehr, wer es gesagt hat. Die haben gesagt, Innovator sollte man zuerst verbessern. Tatsächlicherweise. So, das Netzschwinger stelle ich mir schon vor, wie wenn man es jetzt eigentlich nicht wirklich braucht. Also, ne? Kampftechnisch. Aber das schaut doch eigentlich, jetzt müssen wir mal schauen, was haben wir da noch. Brecher können gegriffen und eingesponnen, geworfen werden und in Gegner in ein... Ah. Okay. Haben wir dann Donau, halte 3 gedrückt, um entrissene Waffen mit erschütternder Wucht auf den Gegner zu werfen, okay? Alter, man kann da sogar fucking Raketen zurückwerfen. Alter, ja gut, okay. Ach, das kostet 2. Okay, ja, macht Sinn. Das kostet auch 2. Was haben wir da dann noch? Ja, da kann man mit dem Gegner kann man dann Karussell spielen, okay. Das haben wir schon gelesen. Gewaffnete Objekte fügen allen Gegnern den Schaden zu. Okay, lul. Ja, wir tun einfach jetzt da mal weiter. Ich meine, das hilft ja eh nicht. Was soll der Geiz? So. Da haben wir jetzt sowieso keinen Punkt mehr offen. Und was gab es dann da noch? Verbessert den Fokusregel bei hohem Kombo. Ach so, ja. Ich schätze mal, die 2 Sachen werden wir priorisieren müssen. Also den Innovator und den Verteidigerbaum. Netzschwinger lassen wir jetzt erstmal außen vor. Hätte ich gesagt. So, was haben wir bei den Geräten? Bei den Geräten gibt es ja auch noch irgendwas. Was ist denn das? Setze eine Spider-Drohne ein, die Gegner in der Nähe sucht und mit einem Energieblaster beschießt. Aha. Was ist jetzt das? Achso, das haben wir eh. Aufprallnetz. Ja genau, da kannst du den Gegner abballern und dann da hinten festnageln. Okay. Ja gut. Morgen geht's wieder hin. Sehr gut. Bei mir wird's... Ja, Montag wahrscheinlich. Schauen wir mal. Montag oder Dienstag. Je nachdem. Zeig ich schon. Wie lange kann man in 20 Quadratmeter verbringen? Meine Schwester, ja. Warum? Achso, du meinst wegen am Lastwagen. Ja, die haben auf die... Schöne Taktik, sie einfach mal im Lastwagen Stadt zu halten, bis der Soli weggert haben und dann gib ihm.
Überfall auf das Auktionshaus Rosemans gehört. Was Sie wohl nicht wissen, aber meine Quellen bestätigen, die Träger trugen Masken. Grauenhafte Dämonenfratzen. Ein Beispiel mehr für die Unzahl maskierter Verbrecher, die Spider-Man mitgebracht hat. So, die Masken schauen wir uns jetzt einmal an. Das ist meine unsere nächste Hauptmission. Jonah Jameson. Ich verstehe, was Sie meinen, aber Spider-Man hat ihn gestern aufgehalten. Ist unfair zu sagen, er ist wie Sie nur wegen der Maske. Voll das Vorurteil. Falsch. Da haben Sie in der Schule nicht aufgepasst, mein Freund. Vorurteil bedeutet... Es dämmert. Mr. Lee wird bald hier sein. Jetzt habe ich erstmal Hunger. Genau, eine ist ins Viech. Oh, was hat denn da? Leberkassemüll, was? Nein, da nicht. Passt. Um die Zeit ist Mr. Lee im Büro. Gut. Schauen wir mal. Food Emergency Age Shelter Training. Feast. War scheinbar mal eine Basketballhalle. Oder Fußball, wie auch immer. Fußball in Amerika eher nicht. Eher Basketball, meine ich, ha? So, wo ist jetzt dem sein Master Chief Büro? Da, meine ich, oder? Director. Der Director, das hört sich gut an. Das hört sich noch ein Master Chief an. Peter, kann ich dir helfen? Tut mir leid, Sie zu stören, Mr. Lee. Meine Freundin Mary Jane, sie ist Reporterin. Sie schreibt eine Story über Kunstimporte und hat da dieses Stück und wollte eine Expertenmeinung dazu. Und ich weiß, Sie haben Kunst studiert. Und zum ersten Mal könnte mir das wirklich etwas nützen. Dann zeig doch mal her. Interessant. Wo hat sie das her? Ich bin mir nicht sicher. Warum? Was ist das? Die Kopie einer antiken chinesischen Opernmaske. So eine habe ich lange nicht gesehen. Opernmasken soll das sein. Dieses Symbol hier heißt so etwas wie Dämon. Dämon? Mein Vater hat mir Geistergeschichten mit dieser Maske und dem Symbol erzählt, als ich klein war. Haben mir einen Heidenschrecken eingejagt. Peter, hör zu. Diese Maske könnte mit gefährlichen Leuten zusammenhängen. Mary Jane sollte sich eine andere Story suchen. Denken Sie, sie ist in Gefahr? Ich weiß es nicht. Warum es riskieren? Wirkt auf mich irgendwie so, als wüsste er da was. Na, er ist gleich so extrem beunruhigt. Also, wenn jetzt ihr einfach mit einer Kunstmaske da daherkommt, ne? Hey. Das Symbol in der Maske bedeutet Dämon. Mr. Lee hat sich total erschreckt. Hab ihn noch nie so gesehen. Er meinte, du solltest die Story sein lassen. Pustekuchen. Glaubst du, Mr. Lee weiß mehr, als er zugibt? Nein, das war wohl nur ein schräger Flashback oder so. Er hatte eine traumatische Kindheit. Ja, ergibt Sinn. Dämonen, ja? Starker Name. Okay, ich muss arbeiten. Bis bald. Also, das lief genau, wie ich erwartet hatte. Oh, ja, da gibt's... Ja, das ist Obst. Na, gehen wir weiter. Wurscht. Ja, irgendwie, es wirkt... Es ist ja komisch, man zeigt die Masken dem Typen, der wo halt scheinbar von Kunst wirklich ein bisschen eine Ahnung hat. Und dann ist er gleich so, weiß ich nicht, wirkt irgendwie so, wie wenn er... Entweder mit den Typen auch schon was zu tun gehabt hat, ja, und er sagt es uns nicht, oder er... Weiß ich nicht. Er hat ein anderes Problem. Vor allem, er spricht halt gleich von gefährlichen Leid. So. Ich kann mir eher vorstellen, dass er mit denen einmal zu tun gehabt hat. Dass er irgendwie selber mal irgendwie Probleme gekriegt hat mit denen. Wer weiß. Erfahren wir ja bestimmt noch. Sehr schön. Und kriegt aber Zeit, echt viel Erfahrung. Zeit für ein bisschen Spidey-Arbeit in der Stadt. Erkunde die Stadt, um deine Ausrüstung und Fähigkeiten zu verbessern. Ja, toll. Das ist schon wieder zauberhaft.
Man kann jetzt so die Nebenmission nochmal. Haben wir überhaupt irgendeine Hauptmission gerade? Wir haben aktuell nicht mehr eine Hauptmission. Hä, wie jetzt? Ist das der Ernst? Ja gut, dann machen wir neue Nebenmissionen freigeschaltet. Ja, ist das quasi jetzt ein Hinweis darauf, dass wir mehr Nebenmissionen machen sollen, damit wir Hauptmissionen freischalten? Ja gut, okay. Dann machen wir das halt. Achtung! Einheiten. Drogenhandel gemeldet. Was Drogenhandel? Mehr Einheiten auf der Lower East Side. Nichts mit Drogenhandel, Freunde. Der Drogenhandel ist nach Fisk aggressiv. Hey Jungs, habt ihr Rezepte? Das ist unflauschig. Traumatisierende Substanzen zu sich zu nehmen. Ja genau, schießt du deinen eigenen Kumpel über den Haufen. Das ist jetzt sauer auf die Geschichte. Ich verliere sie. Ich muss aufholen. Lasst mich am Knast raus. Nur so. Schafft ihn weg! Endstation. Ja. Außer da von deinem Vehikel. Lol, man kriegt da sogar Damage, wenn man das Auto bremst. Ah, Fisk hatte diese Möchtegern-Pusher im Griff. Moment, was ist das für ein Gefühl? Sollte ich ihn vermissen? Nein. Ja gut. Die Polizei ist unterwegs. Und ich? Hallo? Peter, hier spricht... Ist aber schnell gegangen jetzt. Oh, hallo, was gibt's? Lance Corporal Tuxedo ist hier für eine Anprobe. Das habe ich total vergessen. Also nicht richtig vergessen. Ich habe nur... ich komme sofort. Die Unpünktlichkeit wird langsam zur Gewohnheit. Mensch, Parker, in Ihnen steckt so viel mehr. Oh, er hat recht. Wie kann es schon so spät sein? Ah. Apache, ist das dieser legendäre habitäre Monster Hunter Kollege? Wie soll ich sagen? Ja, ich bin der legendäre Basi und der redet bayerisch. Danke für dein Following. Alles fit bei dir? Freunde der Sonne, wir haben die 170 voll. Sehr zauberhaft. Ja, soweit. Sehr schön. Bist du in etwas Gefährliches verwickelt? Oh, es ist nur eine Story, der Mary Jane nachgeht. Keine Angst, ich passe auf. Bist du noch lang gehuntet? Dass ihr wieder zusammen seid. Wir reden wieder. Kleine Schritte. Ja, was für dicke Steine! GSC Hoops. Ich war ganz berührt davon, wie sehr... Habt ihr danke für deine 100 Bits. Jawohl! Geschubst. Mehr geschubst, die Hand, ja gut. Jetzt haben wir offiziell auf dem Weg zu die 200 und bei 200, Freunde, machen wir mal wieder einen saftigen Community-Zock. Was hält man da davon? 2 war's. Ja. Okay. War lang. Erfolgreich gehe ich mir davor aus. Also bei Ink natürlich erfolgreich. Immer, was soll die Frage? Achtung, alle Einheiten. Wir verfolgen ein Fahrzeug. Officer in der Nähe, bitte ins West Village. Ja, okay, dann hauen wir das Fahrzeug auch noch schnell zusammen, Mann. Das soll der Geiz. Dachte an 12-Stunden-Stream. Nein, den gibt's bei 200 noch nicht. Den gibt's bei 200 noch nicht. Die Irren bringen mit dem Fahrstil noch alle um. Wieso denn? Alter, wer kommt der so schnell so weit? Wir haben kein Recht, uns anzuhalten. Sagt er. Junger Mann, ich halte den Wagen jetzt an. Genau jetzt. Ja. Das ist wirklich... Ja, den kann man mal so durchdrehen. Immer, warum auch nicht. Achso, man nimmt nur Schaden, wenn man es nicht rechtzeitig schafft. Okay. Ah. Oder 24 Stunden. Ja, freilich. Für Verbrecher haben die wirklich viele soziale Kontakte. Nein, 12-Stunden-Stream machen wir bei dem noch nicht. Den machen wir vielleicht bei 500. Ja? Eventuell. Vielleicht. Ja? Also ein 12er. Vielleicht.
Die Spider-Man-Autotour durch New York geht hier zu Ende. Aber so Community zockt bei 200 Mann ist eine gute Idee. 201? Wie 201? Okay. Oh ja. Nee, du sagst bei 200 nicht, da habe ich... Ach so! Nein, bei 201 auch noch nicht. Also wenn ich mal einen 12-Stunden-Stream mache, dann sagen wir frühestens bei 500. Frühestens. Dann 24... Nein, ich sag lieber nichts. Ich sag jetzt einfach lieber nichts. Einfach aus dem Grund, alles, was ich vor Gericht aussagen kann, gegen sie verwendet werden. Ja? Also ich sage jetzt einfach nichts dazu. Holt man es einfach mal im Raum, eventuell bei 512er, aber mehr schon auch nicht, okay? Marshall hat sehr gute Erfahrungen damit gesammelt, dass das keine gute Idee ist, wenn man Epsi sagt im Stream, weil das legen es ja dann nämlich aus. Aufpassen, jeder merkt es. Es gibt immer irgendwem, der es klippt. Ja? Und das dann auf seinen Rechner speichert, an dem finstersten Ordner, der wo dann unter Beweisführung quasi gelistet ist. Ja? War schon soweit. Wie funktioniert das? Ja? Genau wie ein echter Arm. Sie denken an das, was er tun soll und... Ja! Hey, was soll das denn werden? Die Anlage ist ein Sicherheitsrisiko. Sofort aufhören! Die Ausrüstung ist sehr empfindlich. Das reicht. Ich rufe das Büro des Bürgermeisters an. Peter Parker. Verdammt, wie geht's dir? Ist es der Osborn? Teufel spricht? Mr. Osborn. Oh, bitte. Wie lange kennen wir uns schon? Es heißt Herr Bürgermeister. Herr Bürgermeister? Sag Norman. Norman, was soll das hier werden? Die Zuschussvereinbarung beinhaltet strenge Sicherheitsklauseln. Dies ist nicht der erste Verstoß. Das wurde schon geklärt. Von mir? Wir hätten die Ausrüstung längst konfiszieren sollen. Aber ich hatte einen Durchbruch. Oh, danke für Ihre Dienste an unserem Land. Diese Leute begleiten Sie zu Oscorp Robotics, wo Sie die neueste Prothese erhalten. Kostenlos. Es geht gar nicht um Sicherheitsbedenken, nicht wahr? Aha, das sind Konkurrenten. Ich versuche zu helfen, Otto. Du kannst die Arbeit fortsetzen. In einer sicheren Umgebung. Bei Oscorp. Du warst schon immer der klügste Kopf im Raum. Du hast dich nicht verändert, kein bisschen. Du dich auch nicht. Hey, Peter. Harry kommt Anfang nächsten Jahres aus Europa zurück. Vielleicht könnt ihr dann das Geschäft starten, von dem ihr gesprochen habt. Das ist doch eine tolle Chance. Oh, warum habe ich da so schlechtes Gefühl bei der sagt, dass da... Ganz ruhig. Die haben ja nicht alles mitgenommen. Wir fangen einfach von vorn an. Peter, es gibt kein Wir. Ohne die Zuschüsse der Stadt kann ich sie leider nicht mehr bezahlen. Ich brauche Zeit zum Nachdenken. Ich rate Ihnen, finden Sie einen neuen Job. Stell dich richtig, der Oscorp, Quatsch, der Octavius ist also praktisch, Oscorp und Octavius forschen beide irgendwie an demselben. Das Problem ist, dass Oscorp einen Haufen Asche hat und der Octavius halt eben nicht. Also so verstehe ich das halt jetzt. Ja? Und beide mögen sie offensichtlich nicht. Ob ich Harry anrufe? Er könnte mit seinem Dad... Schauen wir mal, da ist die nächste
Was ist das da für eine Nebenmission? Der Spider-Man Privatdetektiv. Ja, schauen wir uns das auch noch schnell an. Reden. Nein. Norman würde nie auf Harry hören. Wollte sogar die Gelder für seine Forschungsstationen stoppen. Hey, eine der Stationen ist in der Nähe. Mal sehen, wie es läuft, während Harry in Europa ist. Irgendwie habe ich so das Gefühl, dass der Octavius noch Base wird. Also mit seinen 4 Tentakeln und so weiter. Nein, Alter, es gibt echt so viele blöde Leute auf der Welt, kommst du jetzt erst drauf. Aber, ja, Mr. Seitschin, das ist leider, bittere Realität. Ich muss mich noch einmal Schauen wir mal. falsche Anschuldigungen von McDonald, McGargan, alias Scorp. Schauen wir mal, was das für eine Mission da ist. Irgendeine Privatdetektivsache. Oha! Cool Spell. Schaut schon zauberhaft. Alles okay, Ma'am? Carmen, mir geht's gut. Es geht um meinen Mann, Rodrigo. Er verhält sich seltsam und offenbar trifft er sich mit dieser Frau. Wow, hören Sie, ich bin keine große Hilfe bei Beziehungsproblemen. Das meine ich nicht. Sie hat mit bösen Leuten zu tun. Rodrigo konnte in Schwierigkeiten stecken. Er hat Angst, erzählt mir aber nichts. Ich sehe mir das an. Wo treffen Sie sich als nächstes? Heute Abend, Entgiftungsklinik Greenwich. Okay. Keine Angst, Carmen. Ich finde heraus, was los ist. Aha. Na, aber wirklich blöde von mir. Vor mir eine bei der Kasse, sie will bei den Schuhen reklamieren, dass das Profil nach 1,5 Jahren nicht mehr ganz da ist und weil es zurück... Ist das ihr Ernst? Die Klinik ist in der Nähe. Das war ja ungefähr so wie... Pass auf. Das war ja jetzt ungefähr so, wenn ich jetzt sag, ich kaufe mir jetzt die Flaschen dort zum Trinken, ja, sauf's aus und geh dann zum Schweiberger Vieri und sag dann, hey, das habt's mir aber nicht, das habt's da nicht draufgeschrieben, dass das nach ein paar Minuten leer ist, wenn ich dran trinke. Ich mein, ist das maybe eine Marktlücke? Also wenn's da irgendein... Nein, das kann man so auch nicht sagen, aber es war ungefähr dasselbe. Ich sauf das Ding aus, geh dann zum Schweiberger, beschwer mich, hey, das Ding ist leer noch. Keine Ahnung, nach einer halben Stunde, weil ich dran genuckelt hab. Steht nirgendwo auf der Verpackung, ich möchte den Geschäftsführer sprechen. Ja. Ich fahre auch gleich auf Moorburg, weil ich meine Latschen nach 6 Jahren nicht mehr ganz... Ja, genau. Wir fahren jetzt einfach alle mal in die ganzen Geschäfte und geben unser Zeug zurück, weil keiner uns gesagt hat, dass sie das Zeug alles abnutzt. Das ist eine zauberhafte Geschichte. Aber wenn alle anfangen, dann haben wir... Also wenn schon Chaos, dann richtig. So ein bisschen ein Chaos ist ja für Anfänger. Wenn, dann machen wir schon ein richtiges Chaos. Da ist Rodrigo. Er ist sehr nervös. Das ist bei der Die Frau Security. sieht nicht wie eine Freundin aus. Ich mache ein Foto. Mal sehen, ob Carmen sie erkennt. Du solltest mir nichts vorenthalten. Kamera? Wenn das Foto rausgeht, ist Schlechter Instagram! Winkel. Ist gerade drauf. Raus mit den Plänen. Schlechter Blickwinkel. Achso, ich muss dann... Sehr schön. Warte mal. Ah, das wird schon besser. Hab's. Sieht gut aus. Denk Ja dann. Und jetzt? das Foto. Was soll ich jetzt machen? Muss ich die verfolgen? Pläne? Klingt doch nach was Größerem. Ich sollte ihr folgen und herausfinden, wie groß es ist. Carmen, ich lade Ihnen ein Foto hoch. Ist Ihnen diese Frau bekannt? Nein, noch nie gesehen. Wie macht er das jetzt mit dem Hochlohner? Ja, beide Hände am Netz. Hört sich an, als erpresst sie ihn. Sie hat irgendwelche Pläne erwähnt. Er ist Sicherheitsmann in einem Casino in Atlantic City. Sie könnte einen Überfall planen, aber ich brauche mehr Beweise, bevor ich handeln kann. Ich helfe, wenn ich kann. Okay, ich schaue mir an, wohin sie die Pläne bringt. Ich melde mich. Okay. Darf man der da wahrscheinlich auch nicht zu nahe kommen? Noch ein Opfer oder ein Komplize? Brauche ein Foto. Ja, das ist so ein Kein Vorsprung klassischer... mit gutem Winkel auf den Typen. Dann wohl von der Unterseite der Highline.
Das ist so richtig klassisches Gangster-Outfit. Jogginghosen. Oder auch Zeit. Hast du sie? Oh. Ja gut. Ja, genau so circa habt ihr da hinterher gesagt, bitte schleichen die, weil sonst... Hast du nicht wirklich gesagt, oder? Das ist wirklich so bei mir und ich fahre da auch wirklich hin, um mir neu zum kaufen, weil so lang hat noch nie ein Schuh überlebt. Ja, 6 Jahre für einen Schuh ist schon brutal viel, gell? Das ist schon wirklich ein brutal Opfer viel. oder ein Komplize. Brauche ein Foto. Kein I need a Vorsprung mit picture. gutem Winkel auf den Typen. Dann wohl von der Unterseite der Highline. Ja, okay, aber... Warte mal. Haben wir da Zoom-In? Was ist denn für eine 0815-Kamera? Aus dem Jahr 1980 oder was? Da, ein Schwachpunkt. Sieht gut aus. Der darf mir ja nicht... Da sollten wir wegbleiben. What the fuck? Ich check's nicht. Muss noch einen anderen Punkt geben. Von Noch der ein Unterseite. Opfer oder ein Komplize. Brauche ein Foto. Kein Unterseiten von der Vorsprung mit Highline. gutem Winkel auf den Typen. Dann wohl von der Unterseite der Highline. Ja, Unterseiten von der Highline. Ich bin ja Unterseiten von der Highline. Moment einmal, kann ich? Rodrigo ist ein Weichei. Wird den Boss freuen. Zeig mal die Pläne. Hä, what the fuck? Was soll... Da bin ich hingehe, sagt er mir. Sieht gut aus. Da sollten wir wegbleiben. Ja, aber wo soll ich denn jetzt da das Foto machen? Das ist jetzt die Frage. Ich kann ja da nirgendwo hin. Noch ein Opfer oder ein Komplize. Brauche ein Foto. Kein Vorsprung mit gutem Winkel auf den Typen. Dann wohl von der Unterseite der Highline. Ach, auf die Decke zu... Ja, lol. Das ist ein Weichei. Wird den Boss freuen. Zeig mal die Pläne. Sauberes Bild. Okay, ich hab nicht gewusst, dass das geht. Ich muss los zum Zug. Will den Boss nicht warten lassen. Heute steigt unser größtes Ding aller Zeiten. Chill mal einfach ein wenig. Wie viele Leute hängen da drin? Ich muss ihm folgen. Ah, der geht jetzt zu Fuß, der hat kein Geld nicht für ein Auto, oder was? Wo steigt er nur aus? Wenn ich das Zugsystem anzapfe, sollte ich dem Zug folgen können. Carmen, die Erpresserin hat sich unter der Highline mit jemandem getroffen. Er kennt wohl ihren Mann. Ich schicke ein Foto. Das ist der Sean, Rodrigos bester College-Freund. Er ging vor Jahren wegen Raubüberfalls in den Knast. Casinopläne und eine Vorstrafe. Keine tolle Kombination. Muss herausfinden, wer noch Sehr beteiligt gut. ist. Für einen Casinoraub brauchen die mindestens... Jetzt wird es wahrscheinlich so werden, dass ich dann... Ah, ja, okay. Ich wollte gerade sagen, ich werde jetzt dann wahrscheinlich nicht mehr in die U-Bahn reinkommen, oder? Klingt so. Ich lasse sie wissen, was ich finde. Ist das ein Expresszug? Ich darf den Zug auf keinen Fall verlieren. Okay, das war jetzt... Aufholen. Mist. Ist er jetzt weg? Ja, das war dumm, dass ich da unten reingegangen bin. Ich hätte gemeint, da sollte man unten durch. Aber gut. Bleiben wir lieber herum, da haben wir schneller. Wesentlich schneller.
Wo steigt er nur aus? Wenn ich das Zugsystem anzapfe, sollte ich dem Zug folgen können. Carmen, die Erpresserin hat sich unter der Highline mit jemandem getroffen. Ja, teilweise ein bisschen tricky. Ich schicke ein Foto. Das ist der Sean, Rodrigos bester College-Freund. Er ging vor Jahren wegen Raubüberfalls in den Knast. Casinopläne und eine Vorstrafe. Keine tolle Kombination. Muss herausfinden, wer noch beteiligt ist. Für einen Casino-Raub brauchen die mindestens einen Fahrer und einen Safe-Knacker. Ich schaue viele Gangster. Ein Safe-Knacker? Klingt so. Ich lasse sie wissen, was ich finde. Endstation. Ich sollte zum Ausgang gehen und warten, bis er rauskommt. Ah ja, jetzt bin ich ja ungefähr... Okay. Er geht zu diesem Bürogebäude. Kann ich da jetzt noch gehen? Natürlich nicht. Okay. Ich habe die Pläne, Boss. Gut, der Zeitplan ist auf dem Monitor. Unsere Leute stehen auf dem Whiteboard. Markiere sie auf der Karte. Roman soll fahren? Er ist noch ein Kind. Ja, das Kind meines Bruders. Sehen wir den Chef? Und es läuft schon. Er holt gerade den Safe-Knacker. Da ist er schon angezeigt worden, gell? Gut, Roman ist bereit und wir sind spät dran. Gehen wir. Sie ziehen ab. Okay. Die Verlage sterben für eine Insider-Story. Ich habe jetzt alle Beweise. Ich muss jetzt nur noch dieses Auto aufhalten. Dieses? Also beide? Was zur Hölle? Spider-Man? Frei, Bordsteinkante! Lass ihn weg! Ich muss das... Ja! Wer gibt denn dem Auto noch Gas, wenn keiner mehr drin sitzt, ist die Frage. Außer Kapuzenheini. So, Endstation. Ich liebe es, wenn ein Plan schief geht. Hey Carmen, der Kumpel ihres Mannes und sein Team reisen nun doch nicht ins wunderschöne Atlantic City. Danke sehr. Ich habe mit Rodrigo geredet. Auf dem Erpressungsfoto sieht man, wie er Deshaun am Abend des Überfalls fährt. Aber Rodrigo wusste von nichts. Er hat nur einen Freund abgeholt. Ich kenne eine Polizistin. Sie wird Rodrigo helfen. Besonders, wenn er wegen der Erpressung aussagt. Wird er. Sonst muss er vor mir weit mehr Angst haben als vor diesem Deshaun. Danke, Spider-Man. Okay, können wir davon ausgehen, dass die Tosen auch hat in der Beziehung? Jetzt habe ich mal circa 30 Minuten Zeit. Mein Sis ist in Tom. Oh, lebt mir Musch. Ja, plan einmal ein bis 4. kannst du mal dezent ein paar Stunden einplanen jetzt, bis dass die da wieder rauskommt. Die versumpft jetzt, ja? Die versumpft jetzt. Das ist ungefähr immer so. So, Hauptmission. Beziehungsweise, warte mal, wir können da eigentlich auch die Bausteine haben recht
wichtig, glaube ich, dass man den macht, meine. Ja gut. Können wir uns dort noch eine anschauen. Nein, ich mag keine Wahrzeichen fotografieren. Oh, ist das der Madison Square Garden? Schaut mir so aus, wie wenn das der Madison Square Garden ist. Und schaust mal auf Fingern, ja, das ist gut. Bei Spider-Man muss man unbedingt auf Fingern schauen. Mir geht es stets um die Wahrheit. Als Reporter und Herausgeber habe ich immer die Wahrheit gedruckt. Und jetzt als Radiomoderator sage ich sie. Du bist so ein Blödmann. Es ist meine Pflicht, sie Ihnen zu präsentieren. Und die Wahrheit ist, die Stadt ist nicht Gut. ruhig. Sie ist So, meine Mission ist mit umdrehten Controller unter der Oberfläche brodelt es. jetzt da hin zum Kommen. Lassen Sie sich von Spider-Man nicht täuschen. Sie sind nicht sicher. Keiner von Ja. uns ist das. Warte mal. Ja, das schaut gut aus, das schaut gut. Ah, schau hin. Ah! So, wie ist jetzt? Harry hat mir eine Nachricht dazu hinterlassen, bevor er nach Europa gereist ist. Pete, ich brauche deine Hilfe. Das Lieblingsprojekt meiner Mom waren Forschungsstationen zum Wohle aller. Ich habe sie eröffnet, aber jetzt bin ich weg und Oscorp wird sie dicht machen, wenn sie nichts einbringen. Könntest du sie im Auge behalten? In jeder Station sind Infos für dich. Danke, Mann. Solange sie da sind, lebt meine Mom irgendwie weiter. Naja, ich kann davon nicht die Miete zahlen, aber es hat ihm wohl viel bedeutet. Öffne weitere Ich werde Forschungsstationen in der ganzen Stadt, um mehr Forschungsmarken zu verdienen. Zum Fortfahren X drücken. Die brauchen wir auch wieder, um irgendwie... Ach du Scheiße. Alter, wie viel gibt's denn da in dem Spiel? Du kannst ungefähr, keine Ahnung, Schulabbau sammeln für die nächsten 3 Generationen. Erster Kirsler. Leck mich am Arsch. Alle, ja, alle. Nein, das mag ich nicht. Da. So, jetzt soll ich da wieder umdrehen, oder was? So. Also 8. Nein, ich muss. Ja, nein, ja. Gute Richtung, gute. Ja, jetzt wird's recht, da schon her. So, wie kann ich jetzt. Also was sei. Es hat schon richtig geschert, was die sagen, gell? Was ist denn das jetzt schon wieder? Spider-Man, Schocker ist entkommen. Jetzt raubt er eine Bank aus, 31. East. Was ist passiert? Ich dachte, er wäre im Kittchen. War er. Aber einer der Wärter ging zu seiner Zelle, ließ ihn frei und gab ihm dann seinen Anzug. Das Kreislige ist doch, Kamera. Schocker arbeitet für jemanden. Was hatte der Wärter zu sagen? Würde ihn gern fragen, aber er ist tot. Wer auch immer hinter Schocker steht, wollte Ja, keine da soll ich jetzt erst einmal rauskommen. Den Sicherheitsvideos zufolge war der Wärter in einer Art Trance. Und vielleicht lag es am Licht, aber es sah aus, als würden seine Augen leuchten. Wie gruselig. Okay, mal sehen, was ich aus Schocker rausbekomme, wenn ich bei der Bank bin. Also ich hab meinen höchsten Respekt vor Leuten, die zum Beispiel das Dark Souls mit einem umdrehten Controller durchspielen. Also das ist ja absoluter Krebs. Wenn du Programmer bist, rast deinen Controller 180 Grad, damit R2 und so weiter zu dir schauen und dann so dran, dass die Joysticks... Ach so, oder was? Sag dir, wie es ist? Da darf ich mich, Alter, da tue ich mich sogar deutlich leichter. Ja, das ist ja easy im Vergleich. Also das ist im Vergleich sehr, sehr easy. Taxi hat mich zusammengefunden. Ah, das ist easy im Vergleich. Also eigentlich dasselbe ist. Also ich weiß auch nicht. Also da ist so deutlich komplizierter. Deutlich komplizierter. Also aber so ist eigentlich fast dasselbe so. Du musst halt ein bisschen, ja, verkehrt umdenken, so mehr oder weniger. Aber so eigentlich relativ easy. Aber wenn ich jetzt einen Controller umdrehe, pass auf, jetzt legastiniere ich gleich wieder brutal. Ja, genau.
Raus in Hupen! Ich schaue aber auch nur fast aus wie der Spider-Man, gell? Also leider muss ich revidieren. Achso, die Joysticks zu dir. Achso mal. Achso jetzt, als ob ich in ihr Zeug. Ja, das ist auch nicht. Oder? Ja, so. So meinst du dann, oder? Dass Joysticks so zu mir schauen. Ja, das ist ein wenig. Das ist schwieriger, ja, das stimmt. Ja, okay. Ich komm da nicht mehr weg, hab ich so das Gefühl. Ja, genau, nach links. Der Passant hat es richtig gesagt. So. Ah, jetzt da graben wir mal auf. Wird man schon irgendwie hinbringen. Da. Affe. Das Haus erklimmen wir jetzt noch. Wird man schon irgendwie hinbringen. Auch schon hin, wie das geht. Ja, das ist Krebs. Okay, es habt keinen Spaß gehabt. 3 Minuten haben um. Ja, oh, Gott sei Dank. Habt immer perfektes Timing bei dem. Der Herbert hat das letztens auch requested, aber da war es auch genauso reidig. Aber ich weiß nicht mehr wo. War das bei God of War? Nein, bei God of War war es nicht. War irgendwo anders. God of War bei der Valkyrie, war es beim Herbert? Sicher? War das bei der Valkyrie? Weiß ich gar nicht mehr. Herman, lang nicht gesehen. Gleich wieder Ich bin kennt. zwar kein Anwalt, aber das verstößt bestimmt gegen die Bewährungsauflagen. Ups, wir bleiben wohl eine Weile. Wollen wir Wer bin ich spielen? Nein? Wie wär's mit Daumenwrestling? Nein? Dann halt Boxen. Okay. Wow, die Handschuhe sind jetzt voll digital, was? Wie du meinst. Du willst kämpfen? Kämpfen wir. Mann, wenn ich dich wieder einbuchte, können wir endlich fachsimpeln. Weißt du noch damals? Ja, kein Bot nicht. Dumm und dumm. Du, einfach nur dumm. Das muss man doch machen. Naja, das ist Ansichtssache. Ich meine, gibt es Standardwerte, wie viel man so reden sollte? Und wer bestimmt das Idealverhältnis zwischen Reden und Nichtreden? Und wie würde man das überhaupt messen? Ah, man muss Worte den... pro Minute? Sehr gut. Jetzt kann ich richtig punkten. Warum tust du das hier, Herman? Weil die mich sonst umbringen werden. So, jetzt brauchen wir irgendeinen Felsen oder irgendwas zum Werfen, aber da ist jetzt gerade nichts zum Werfen. Ah, da hinten. Ab die Post! Frag nett. Dann vielleicht. Ja, ich sollte mich vielleicht ein wenig mehr auf meinen Spinnensinn konzentrieren. Raus damit! Dann helfe ich dir! Du willst mir also helfen? Lass mir einfach das Geld! Nee, so läuft das nicht! Fang! Jetzt wird die gerade so mit der Mauer einreißen, oder was? Du weißt aber schon, dass keiner mehr Banken nutzt. Reiner Zufall, dass du noch Geld gefunden hast. Weißt du, wie Bankraub heute aussieht? Versuch Daytrading. Das ist voll in. Oh, warte. Oh, nein! Ja, warum hat er das vorher nicht da? Herman. Sag mir, für wen du arbeitest. Dann beschaffe ich dir einen Deal. Wenn ich rede, bin ich tot. Die verstehen da keinen Spaß.
Ja, so kann einem halt offensichtlich nichts anhaben. Ah, du schau her. Das wird wehtun. Das verstehe ich nicht, Herman. Seit wann hast du Angst vor anderen Menschen? Denke, das sind nicht mal Menschen. Unter den Masken könnte er alle sein. Moment, sagtest du Masken? Boah, Alter! Alter, der trifft ja aber auch überall. Okay. Lol. Zitat Bazi ist die Walküre schon eine Herausforderung und dann grätscht der Herbert. Also, stimmt. Sag mir, Jetzt, was du sagst. Arbeitest. Dann beschaffe ich dir einen Deal. Wenn ich rede, bin ich tot. Die verstehen da keinen Spaß. Okay, fang. Und zwar mit deinem Gesicht. Das verstehe ich nicht, Herman. Seit wann hast du Angst vor anderen Menschen? Ah, okay. Den Strahlrohr musst du so ausweichen und wenn er dann springt, musst du schwingen, damit du vom Boden wegkommst. Moment. Sagtest du Masken? Oder auch nicht. Okay. Diese Maskentypen. Wofür brauchen die denn das Geld? Weiß nicht. Ist ja auch egal. Nach dem Job hier verschwinde ich. Autsch. Gib auf, dann können wir dir helfen. Niemals. Du hast ja keine Ahnung. Ja, sehr gute Idee, dass man tragende Säule kaputt schießt. Du Elender. Okay, letzte Chance aufzugeben. Dieses Mal meine ich es ernst. Bleib stehen. Ja, ich komm doch nicht weg. Okay, das war aber alles Spaß. Jetzt ist deine letzte Chance. Wirklich. Mei, jetzt hänge ich schon wieder. Boah, die scheiß Bang, oder? Sorry, Herman. Das hast du dir nur selbst eingebrockt. Weniger labern, mehr Kämpfer. Ja, genau. Weniger labern, mehr Kämpfer. Ja, es ist teilweise ein bisschen tricky, weil ich vom Ausweicher her, wenn das so aufblinkt, das habe ich noch nicht so ganz herausgefunden. Plötzlich findet man überall diese Dämonen. Okay, Yuri. Schocker gehört jetzt euch. Gute Arbeit. Ras wartet eine Spezialeinheit Was ist denn das da auf ihn. unten? Und dieses Mal sorgen wir dafür, dass er hinter Gittern bleibt. Warte mal, haben das neue Anzüge? Nein, hat nicht neue Anzüge. Was waren denn das für Gesichter gerade eben? Was ist das? Hybrid um mein Bruder. Ach so, das ist die Anzugkraft, okay. Anzugmodus. Oh, was haben wir da? Kampftech-Geräteangriffe generieren Fokus. Was ist denn das alles? Also müssen wir mal schauen. Was haben wir jetzt da? Netzangriffe generieren mehr Fokus. Also da kann man. Ach so, da kann man das nochmal aufbessern, oder was? Erhöht die vom Fokusgehalt die Menge. Ah, da haben wir drei. Ach so, da haben wir drei. Das sind Modis mehr oder weniger. Okay. Finisher generieren Bonusgeräteauffüllung. Bringen genommenen Projektilschaden. Das ist einmal gut. Ach, das muss man kaufen.
so, okay. Erhöhte EP durch besiegte Gegner, das hört sich gut an. Ja gut, aber dann beißt es halt auch schon mehr oder weniger aus, weil... Was haben wir da noch? Verringert genommenen Projektilschaden, das hört sich auch nicht schlecht an. Finisher generieren Bonusgeräteauffüllung, das hört sich auch gut an. So, und jetzt ist aber... Da haben wir noch Apps mit weniger Projektilschaden. Was haben wir da noch? Das können wir uns nicht kaufen, weil uns was abgeht. Ja gut, das ist... Geräteangriffe generieren Fokus. Dann nehmen wir das... Nehmen wir noch das mit den Geräten, oder? Ja, okay. Halt! Ach ja. Waren wir noch nicht fertig. Okay. Ach so, die schaltet man frei, dass man es erstellen kann. Die da runter, die hält man theoretisch. Okay, ja gut. Das ist der kaputte. Okay. G-Rate. Oh, was haben wir da? Netzschießer Upgrades. Netzschießer Munition wird schneller aufgefüllt. Okay, was haben wir da? Da haben wir noch gar kein Upgrade, oder was? Nein. Was ist das da rund? Erschütterungsschlag. Er entlädt einen Schallwellenimpuls, der Gegner durch die Luft schleudert. Ja, ich sag schon, damit du das alles upgraden kannst, musst du quasi alles in der Map, auf der Map machen. Also sprich die ganzen Verbrecherdinger machen, die ganzen Forschungsdinger machen und so weiter und so fort, damit du das alles hier aufbessern kannst. Es ist halt jetzt die Frage, inwiefern das wichtig ist, dass man das aufwertet. Ja, weil wenn man das alles aufwerten muss, dann muss ich offstream tatsächlich einiges spielen. Was zwar jetzt an und für sich ja auch kein Problem nicht sein ist, oder sein soll. Aber ich möchte jetzt natürlich im Stream nicht überwiegend Nebengeplänkel machen. Ich mein, mir war es grundsätzlich wurscht, das liegt an euch. Ja, wenn ihr natürlich sagt, ihr möchtet eigentlich mehr von der Story sehen, dann deswegen spiele ich eigentlich mehr oder weniger die Hauptmissionen. Wenn ihr aber sagt, hey, wir möchten auch ein wenig drumherum sein, dann können wir auch ein bisschen abweichen von dem Hauptstory-Pfad. Ja? Ich weiß halt auch nicht, wie lange Spider-Man an und für sich geht. Also das Spiel kannst du mit Sicherheit auf 50 Stunden strecken, so ist es jetzt nicht. Aber müssen wir mal schauen. Ich richte mich nach deinem Spaß an der Sache. Ja, also Spaß macht das schon. So ist es jetzt nicht. Also es ist schon gut gemacht, das Spiel. Es ist, wie gesagt, Steuerung habe ich noch nicht so verinnerlicht. Wann, wie, wo es geht oder wie, wo es am besten geht, das muss ich noch ein bisschen ausfinden. Aber so an und für sich kann man auf alle Fälle spielen, den Wumms. Definitiv. So, jetzt nehmen wir uns auf alle Fälle mal über verbesserte Nash Attack dann so, dass er den Gegner... Ja, das nehmen wir jetzt einfach mal. Dann ist die Reihe, schau wir durch. Ja, dann haben wir das schon mal. Ah, er hat ziemlich sicher... Jetzt schauen wir mal. Schauen wir mal, dann sehen wir es schon. Jetzt kann man mal tatsächlich einmal so eine Baustelle machen, weil das sind mehr, da gibt es so Basismarken, die wo wir dann wieder brauchen zum Aufbessern. Die Bausteine, die haben mehr oder weniger... Das sind so große, ja... Ja, Dungeon möchte ich jetzt nicht sagen, aber das sind so größere Areale, wo man halt Verbrecher ausschalten kann. Das machen wir jetzt einfach mal. Da haben wir letztes Mal auch nicht gemacht. Hab gehört, die haben da ein paar echt gute Reporter. Egal, gibt es noch mehr Meldungen über Dämonen? Leute mit Masken? Ich erkundige mich. Übrigens, wie sehr hast du dort in der Bank randaliert? Das willst du vermutlich gar nicht wissen. Das frage ich auch. Ja, mir haben wir ja nicht randaliert. War ja der Schocker. In der Stadt los war. Wenn ich Spaß suche, frage nach der Leila. Von der erst in den Medien auch überhaupt gar nichts mehr von dem Liedl. Ich weiß gar nicht, was da jetzt Stand der Dinge ist. Haben sie es jetzt verboten oder haben sie es jetzt doch nicht verboten? Ich habe keine Ahnung. Ah, ist das alles für mich? Na, da schau her. Alter, der hat einen Pumpgun. Was ist mit ihm verkehrt? Nachricht von Doc. Peter, vielleicht war es vorschnell, ihn zu einem anderen Job zu raten. Ich habe einen Plan. Geben Sie mir etwas Zeit. Vielleicht erfinden wir doch weiter. Ihr unbezwingbarer Otto Octavius. Das ist großartig. Hoffentlich klappt es.
Also Reinigant, Gegner mit Maschinengewehr. Die machen unfassbar viel Schaden. Hey, bin den Berichten nachgegangen über Dämonen. Damit habe ich gerechnet. Waren recht fleißig diese Nacht, haben viele von Fisks Immobilien besucht. Sie sind hinter Fisk her? Alle Achtung! Denkst du das gleiche wie ich? Brodelnder Bandenkrieg? Gehen wir der Sache auf den Grund. Wurden alle Fisk-Immobilien diese Nacht angegriffen? Mal sehen. Die Patrouille hat Aktivitäten an einer seiner Werften in Portside gemeldet. Danke, Yuri. Ich schau vorbei. Aber das ist ja ein bisschen komisch, dass du halt nur... Hey, Yuri! Oh. Wofür braucht Fisk eigentlich die Werft? Keine Ahnung. Ich schicke einen Beamten zu dir. Er heißt Jefferson Davis. Yuri! Die Baustelle ist so legal wie die Uhren, die am Times Square verkauft werden. Für einen Haftbefehl reicht das nicht. Wenn du reingehst, dann auf eigene Faust. Also wie immer? Also das Einzige, was momentan ein bisschen anstrengend ist das Glaubrat. Aber ansonsten ist gut. Wir haben alle Ausgaben. Der Boss hat uns noch nie hängen lassen. Das wird er auch jetzt nicht. Wir haben sein Vermögen angefordert. Klar, So, wir probieren mal natürlich jetzt da mal ein bisschen Sneaky Peeky. Dann schauen wir da mal. Steht jetzt eigentlich nur der eine. Mr. Fisk ist immer Doch. Schritte voraus. Da können wir es sicherer machen, indem man einfach da herhängen. So. Der da hinten ist... Wir haben auf alle Fälle zwei Scharfschützen, die wo im Idealfall weg müssen. Ach, die kannst du sogar... Okay, die kann man sogar da annetzen. Sehr gut. So, der ist auch sicher. Dann ist der Scharfschütze schon mal raus. 3 Scharfschützen lautlos erledigen, das haben wir geschafft. Das ist sehr zauberhaft. So, was haben wir jetzt so? Der war sicher. Ich möchte nur schauen, wo da sonst noch Gegner haben. Nur für den Fall. Ja, weil wissen kann man ja nie. Da unten steht ein Dreier-Trupp. Okay. Wenn der sicher ist, dann let's go. Gute Nacht. Jemand muss noch Echo 6 sehen, er antwortet nicht. Und der geht auch da spazieren rennt. Das ist gut für uns. Ah, jetzt ist Gefahr. Okay, den können wir mal nicht hops nehmen. Aber den kann man hops nehmen. Ja, dann nehmen wir den gleich hops. Okay. Das heißt, dann müsste automatisch der da drüben auch jetzt sicher werden, oder? Nein, da ist noch Gefahr. Jetzt wieder sicher. Sehr gut. Warten wir noch ein bisschen. Oh, na, scheiße, jetzt habe ich zum falschen Zeitpunkt gedruckt. Keiner macht den Kickfehler ungestraft Ärger. In der Luft kriege ich ihn nicht. Auf ihn! Ja, der hat nämlich jetzt geflackert zwischen sicher und Gefahr. Ruf lieber die Jungs. Auf ihn! Wer da drum hat, was ist seine Mission da oben? Das wird wehtun. Okay. Kein Gegner nicht? Ach, da unten. In der Luft treffe ich ihn nicht.
Sind wir die Ausweichmanöver nochmal? Na, was Aber. sagst du jetzt? Er darf uns nicht besiegen. Ihr seid zu spät, Leute. Keine Sorge, ich habe noch jede Menge Facekicks übrig. Okay, 4 von 10. Er darf uns nicht besiegen. Okay. Ich werde eingeschworen. Oh, jetzt können wir nicht sterben, du schau. Er gehört mir. Er hat ihn. Wo ist noch wer? Ach, du steht noch einer, du schau. Hey, der. So, 8 von 10. Schießt einer mit einer Pumpgun da hinten. Mit Pumpgun schießen, unflauschig. Wir packen das. Echt jetzt? Noch mehr Typen? So viele Freunde habe ich gar nicht. Einfach mal aus der Luft gefischt. Spider-Man, ich habe Unterlagen geprüft. Die Baustelle bezieht Lieferungen von Kartellscheinfirmen. Sie verschieben Drogen, ja? Nicht mehr lange. Ausschalten. Ja. Ah, damit doch getroffen. Okay. In der Luft kriege ich ihn nicht. Er darf nicht gewinnen. Wir aber. Mach das weg. Das ist schon wieder so ein Grintiger mit einer Pumpgun. Na großartig, noch mehr von denen. Leute, Fisk ist nicht hier. Ihr könnt einfach abhauen. Ob tot oder lebendig, Fisk ist's egal. Jetzt gibt's Saure. Ja. In der Luft treffen. Er spinnt mich ein. Du spinnst doch. Fang an zu beten. Noch mehr Verstärkung? Das Kannst geht ja aber brutale nur, Kombos wenn ihr von alle so. in Clown-Autos kommt. Eine Mülltonne, sag ich schon. Betonmischer. Ich komm nicht an ihn ran. Auf ihn. Oh, der hat gesessen. In Deckung. Ja. Klopf, klopf. Irgendwo ist noch einer. Okay, er hat sich deutlich bemerkbar gemacht. Er kann nicht ewig da oben bleiben. Ah ja, gar nicht. Ich schieße ihn in Stücke. Und ich tritt dann Arsch. Cooler Deal, oder? Sehr gut.
Das waren verdammt viele Gegner. Juri, der Verbrecherknädel. Peterle, Spider-Nazi. Guten Morgen. Oder Mahlzeit, besser gesagt. Alles gut bei dir? So. Okay, wir haben alle optionalen Quests in der Quest erfüllt und 3 Basismarken. Sehr gut. So. Sorry, bin wieder da. Ich war bei dieser Werft. Weiß man, wofür Fisk sie benutzt? Keine Ahnung. Ich schicke einen Beamten zu dir. Er heißt Jefferson Day. Warte mal, haben wir da was? Das ist. Ach so, das sind die Forschungs. Ich möchte jetzt einfach der Vollständigkeit halber auch das einmal gemacht haben, damit ich mal sehe, was da überhaupt auf sich hat. Er ist ein guter Cop. Arbeitet schon Jahre am Fall Fisk. Wenn jemand weiß, was an der Werft vor sich geht, dann er. Alles super, wir waren gerade beim Einkaufen und sind jetzt auf dem Weg nach Hause. Liebe Grüße auch von Hetzer. Liebe Grüße an den Mr. Hetzer. Einkaufen muss ich halt auch noch. Schön, ich hoffe, ihr habt's fündig geworden. Ne? Beim Einkaufen. So, schauen wir mal. Achso, da ist das Terminal, okay. Wie jetzt? Habe ich jetzt das... Schon irgendwie esoterisch, aber diese Station überwacht das Mobilfunkmastennetzwerk der Stadt auf potenzielle Schwachstellen. Da fangen die schon besser nicht an. Die Leute machen sich darüber keine Gedanken, aber all die Handys, die wir mit uns herumtragen, die könnte ein feindlicher Agent ziemlich leicht als Waffe einsetzen, wenn wir nicht aufpassen. Okay, und was sollen wir mir da jetzt... Achso, da. Start... Ja, machen wir jetzt einfach mal, haben wir nichts zum Verlängern. Bei mir ist flauschig, ja. Bei den anderen stand jetzt auch. Die Station ist eins meiner Lieblingsprojekte. Das Mobilfunknetz ist meines Erachtens anfällig für terroristische Anschläge. Daher habe ich das hier zur Beobachtung aufgebaut. Tust du mir einen Gefallen? Achte auf alles Verdächtige. Oh oh. Es sind keine Terroristen, aber ein Defekt im System verursacht eine Störung. Und wenn ich ihn nicht behebe, fällt das gesamte Netzwerk aus. Bisher ist nur die empfindlichste Ausrüstung betroffen. Wie meine. Ich darf nicht in die Störungsbereiche, während ich die Mobilfunkmasten repariere. Ich stelle die Linsen auf die Anzeige der Gefahrenzonen ein. Ich muss die Masten reparieren, bevor die gesamte Kommunikation zusammenbricht. Ach so, ich muss jetzt Moment, heute, ich darf jetzt da nicht... Das Problemgebiet schwankt. Ich muss auf eine plötzliche Veränderung gefasst sein. Okay, ich darf jetzt weder da oben hinkommen, noch da unten, weil Mobilfunknetz ist scheinbar der Tod für den Spider-Man. Okay, alles klar. Er kann sich zwar mit jemandem anlegen, der wo 7000 oder 7 Millionen oder 7 Milliarden Volt schießen kann, aber alles kein Problem, wenn du ein Mobilfunknetz hast. Achso, da können wir eigentlich eh ober, oder? Okay, wir müssen uns da irgendwie umhangeln. Jetzt schauen wir mal, wie es ausschaut, ob da hinten noch ein Heisel steht. Ich meine, in New York, da soll jetzt schon das eine oder andere Haus umeinander stehen. Kann man eigentlich schaffen. Das ist der Nachteil der ganzen Technik oder in meiner Maske. Ach, das tut weh. Oder auch nicht. Okay. Einfach mal sofort bewegen, da schon her. Okay. So, bin vom Frühstück wieder da und gerade noch die letzten Besorgungen gemacht. Mr. Highlander, erstens einmal WB, zweitens einmal hoffentlich hat er ein Frühstück geschmeckt und drittens einmal entspannen Sie sich. Ja? Einer weniger, aber ich muss noch 3 reparieren, um das Problem zu beheben. Ich kann sicher an diesen Helikoptern schwingen. Es basiert so viel auf dem Mobilnetz. Krankenhäuser, Polizei. Ein Zusammenbruch wäre so schlimm wie ein Blackout. Beeilung, bald fällt das gesamte System aus. Ja, schön. Wie jetzt? Ich dachte, meine Trommelfelle würden platzen.
So, das schwankt. Wird das allen passieren. Ach, das vor... Aha. Schön, schön, das schwankt. War eigentlich nicht gut, dass das schwankt. Ja, okay. Ich bin immer tief entspannt, wobei bei Spinnen, ja, aber bei ihm machen wir Ausnahmen, oder? Er ist die freundliche Spinne aus der Nachbarschaft, ja? Er war so der Klassiker, er hängt an der Wand, du sägst den und er sagt dann, habe ich die Ehre, servus, ich bin's, der Olaf, ich darf da gern chillen, passt das. Ja, da war's Eis instant gebrochen bei Spinnen, instant. Geschafft. Aber das ist halt leider Der Job nicht ist so. erst halb erledigt. Weiß ich. Ich wünschte, ich könnte das Problem für alle beheben. Weiß ich gar nicht, ob ich eigentlich das schon verzeiht habe. Ich hab's irgendwem verzeiht, aber ich weiß nicht mehr, ob ich es im Stream verzeiht habe. Das war vor kurzem, da war die Frau Bazi, ist im Bad gewesen und ich bin da gesessen und hab am PC irgendwas gemacht. Irgendwas, keine Ahnung. Wahrscheinlich wieder irgendwas mit OBS, weil wieder was nicht funktioniert hat. Wahrscheinlich war es das, ist wurscht. Auf alle Fälle schreit dann sie zu mir immer, hey, da ist ein Spinn. Und für alle, die in einer Beziehung haben. Die denkbar schlechteste Antwort ist dann, Dankeschön für die Information. Das war keine gute Idee, kann ich sagen. Ah? Für Leute, die ihr Handy Lernt's das nicht. Lernt's aus meinem Fehler. Das Problem wird schlimmer. Mir läuft die Zeit davon. Unsichtbare Wände kommen näher. Ich fühle mich wie ein Pantomime. So, wir kommen jetzt da ohne dass ich komplett vom Mobilfunknetz... Ah, da der Hubschrauber. Mit dem Hubschrauber, der Hubschrauber-Sepp muss uns da... Ja, ich muss nach oben. Ja, wo? Haus? Haus, wo? Okay, das machen wir nicht nochmal. Okay. Das wäre repariert. Hab Zeit gut gemacht, aber ich darf nicht langsamer werden. Wir haben zwar fast gestorben dabei, aber... Oh. Jede Sekunde zählt. Gleich sitze ich in der Klemme. Wie viel Hand denn das? Ich wollte gerade sagen, das wäre jetzt mit denen nicht bis daher gekommen. Okay, Niveau sinkt. Ja, jetzt bin ich gleich wieder so gut wie dort, weil... Okay. Sinkt's wieder? Okay. Wenn man gefragt wird, ob die Frau im Kleid dick ausschaut, immer tot stehen. Sicher. Ja, in manchen Situationen kannst du nicht richtig antworten. Ihre häuslichen das geht nicht. Streitigkeiten wieder in der U-Bahn austragen. Und die Notdienste sind gewährleistet, was auch wichtig ist. Wenn das Netzwerk ausgefallen wäre, hätte Oscorp eine Menge zahlen müssen, um es zu reparieren. Sie werden die Station aufrechterhalten wollen. Harrys Projekt sollte gesichert sein. Mhm. Wir machen das nicht nochmal. Da die fast so. Okay, 2 Forschungsmarken. Hat uns das jetzt irgendwas gebracht in irgendeiner Weise? Gut, Fertigkeiten geht ja sowieso nicht, aber da irgendwas mit den Geräten, oder? Da brauchen wir doch Herausforderungsmarken. Wo ist denn das schon wieder jetzt? So? Wo haben wir denn das mit den... Ach, das haben wir da braucht man, gell? Das haben die jetzt was so gemacht. Ah, da haben wir Forschungsmarken braucht, glaube ich, oder? Ja, da haben wir Forschungsmarken braucht. Netzangriffe regenerieren mehr Fokus. Vernetzter Angreifer, okay. Ja, die Forschungsmarken braucht man offensichtlich für die Modis, oder?
Oder wahlweise auch für das, oder? Na, Netzbomben, Bauplan, Laserkomponenten, Verbrechermarken, okay. Okay, wir brauchen überwiegend Herausforderungsmarken, sage ich das richtig? Da brauchen wir Forschungsmarken. Das ist die Drohne. Okay. Ja, aber wir haben doch jetzt... Ist doch jetzt gerade gestanden, wir haben nur eine, oder? Ah, jetzt haben wir 3. Dann machen wir einfach mal. Mehr Gadgets, mehr gut. Wird schon passen. So, Hauptmission. So. Alarmbereitschaft. Alarm! Ja, wenn wir schon da haben. Die Dämonen drehen durch. Sie terrorisieren die Stadt. Wow, Jungs. Hey, dieser Bandenkrieg zwischen den Dämonen und Fisk verschärft sich. Ich weiß, sogar Schocker mischt damit. Er erledigt Aufträge für die Dämonen. Die meinen es echt ernst. Was für Zeichen nehmen die, dass die so drauf haben? Das wäre schlimm genug. Ich hoffe, es ist nichts Schlimmeres. Alter, die trifft hat mit 2 Mal und ich hab fast mein ganzes Life verloren. Ja, Müller. Oh, Mülleimer am Straßenmasten hängen bleiben. Sehr gut. Ja, genau, wie auch immer. Wozu brauchen die Dämonen so viel Geld? Okay. Ja, Sie, bist du gerade anwesend? Fällt mir jetzt gerade ein. Ich war gestern dann mehr oder weniger im Lurk, wie bei dir den Sound-Dings da, deinen Willkommenssound da eingelöst habe. Muss ich den dir schicken oder an einen von deinen Mods? Ich muss mir noch ein wenig Gedanken machen, was ich nehme, aber nur, dass ich es weiß, dass ich beim Falschen schicke. Normal am Prof. Wenn er geschnitten ist, mir, wenn nicht, bitte im Prof mit genauer Zeitangabe. So, sollte das eine MP3-Datei sein oder ist das wurscht? Hauptsache eine Sounddatei, oder wie? Achtung, Einheiten. Officer im Gefecht mit den Dämonen. Was, schon wieder ein Dämon? Seh fix nochmal. Haben wir mich Nio oder was? Wo? Dämon wo? Okay, Fehlalarm. Na gut. MP3 war, glaube ich, gut. Hab da nämlich vom Rap und so. Okay, ja gut, alles klar. Weiß ich Bescheid. Kriegen wir hin. Warte, ist das auch so ein Baustein da? Ah, das ist eine Fabrik, okay. Möglicher Drogendeal. Nächste Einheit zum Tatort. Vorsicht. Brauchen Verstärkung So, in Vorzeit. Freunde, ich muss jetzt einmal schnell kurz austreten. Ich bin jetzt halt einfach einmal in freudiger Laune. Deswegen wird man mir jetzt nicht am Pausenscreen gehen, sondern, Freunde, in die Gnädelcam. Ich gönne jetzt einfach einmal Gnädelcam. Ich gehe kurz aufs Klo, wasche mir schnell meine Hände, weil ich ein bisschen verschwitzt, also schwitzige Hände habe. Heute irgendwas zum Trinken, zum Knabbern, wie auch immer. Haben wir noch ein bisschen was vor uns. Also über gute Stunden. Und dann schauen wir weiter, bis ins Spider-Man weitergeht. Also bis gleich.
Viele Leute fragen mich, was ich von Bürgermeister Osborn halte. Aber Ihre Meinung ist viel wichtiger. Fragen wir den ersten Anrufer. Sie sind live mit J. Jonah Jameson. Hi, ich finde Bürgermeister Osborn macht einen tollen Job. Er hat in der Stadt aufgeräumt und die Wirtschaft angekurbelt. Bei allem Respekt vor dem Amt des Bürgermeisters. Die Polizei hat für Sicherheit Ja. gesorgt. Hey, Und red das. Unternehmer haben die Wirtschaft angekurbelt. Ich finde Oh, die ist mir- Initiativen des Bürgermeisters gut. Wie Wo ist das Fenster erwischt? Motz ist im Fernsehen, ja, das meine interessiert ihn halt nicht. Ich weiß auch gar nicht, was es ist. Er hat hohe Ziele. Das ist nicht Ah, das ist im Haus, ja, wieder Aber mal. man sollte sich vor Leuten Hosenscheißer. mit hohen Zielen hüten. So, Billinger, habe ich die. Presse dafür, Er ist going fame und ihre ist wurscht, ja, okay. So quasi, kimmer du heim, dann hat's die. So. Danke, Jassi. Billinger, alles fit bei dir? So. Machen wir beim Krabbelmann weiter. 1080, wiederhole. Officer verfolgen Fahrzeug. Officer in Portside benötigt. Over. Ich glaube, die bis daher habe ich damals gespielt, bis zur Werft. Und alles, was danach kommt, ist so ungefähr blind. Oder was heißt so ungefähr? Dann ist komplett blind. Ja? Also bis daher habe ich es gespielt, aber weiter nicht. Passt schon, sehr gut. Und wenn Sie einen C in den Keller setzen, köpfe ich dich. Verstanden, Boss. Sicherheit verdreifacht. Die Dämonen werden nichts anfassen. Hört zu! Die Dämonen greifen unsere Verstecke an. Haben schon 2 verloren. Der Boss Oh, ist sneaky entschlossen, peaky aber Action. Das heißt nicht, dass man sich seinen Besitz krallen kann. Melden Eagle 2 auf Position. Hier Eagle 2, alles im Blick. Hinter welchen Verstecken sind die Dämonen her? Ich muss Okay, da haben wir Fistfeinde 1, 2, 3, ausschalten und 4 herausfinden, was sie Scharfschützen. bewachen. Was immer es ist, es darf nicht in Fisks oder die Hände der Dämonen gelangen. Überall Okay. Scharfschützen. Um die muss ich mich zuerst kümmern. Wollte ich gerade sagen, zuerst müssen wir die Scharfschützen ausknipsen und dann kommt alles andere. So, bist du safe? Du bist safe. Viel Müll rum. Ein gut platziertes Netz wäre eine gute Ablenkung. So, da haben jetzt wieder 2 so... Ja, die haben jetzt erst einmal wurscht. Die da unten haben jetzt erst einmal völlig irrelevant. Wir müssen jetzt erst einmal Scharfschützen ausschalten. Das ist einmal Prio 1. Wo steht denn der da überhaupt? Da hinten, oder was? Die reden ständig von Ausrüstung. Ach, der steht da... Ach so. Was bewahrt Fisk hier auf? Ja, jetzt schauen wir mal. Jetzt spinnen wir uns erst einmal da hinten. Hey, wie lange besitzt der Boss das Gelände schon? Sieht alt aus. Nur ein Jahrzehnt oder 2. Bist du Ist safe? vorher schon durch viele Hände gegangen. Drogenschmuggler in den 80ern. Du bist safe, aber ich kann irgendwie... Mann, und jetzt haben wir unsere Ausrüstung im Keller. Wir sind ein Teil einer bedeutenden kriminellen Knast, aber wir machen... Ah, jetzt wird's eherig. Da bist du her. Da ab an Kanten Ruhe gibst. Schnauze. So, jetzt haben wir ihn da noch unterm Wassertank. Und dann noch irgendwann normalerweise, oder? Nein. Es waren dann alle. Jetzt pass so wacht. So, ich muss jetzt aber auch gleich wieder zum Essen. Billiger einen Gurten und Merci für den Lurk. So, wir kriegen jetzt den Hamperer da drum. Ohne dass uns irgendwer ans Bein pisst. Schauen wir da. Da schaut es mir auch gut an. Die Bezeichnung auf der Verpackung ist verwirrend. Wir kriegen den aus dem Kammer da raus. Jetzt pass auf. Spindlein, Spindlein an der Mauer. Ja, okay. Scharfschützen, da ich mal sagen, war 10 von 10. Ja? Haben wir gut gelöst. Jetzt brauchen wir mal einen Überblick über das ganze Gelände. Oder irgendwie. Ah, da hinten ist noch einer. Ich wollte gerade sagen, wir haben einen übersehen. Oder einer geht uns ab. Den kriegen wir aber Schütze auch. wird bewacht. Muss sie trennen und ausschalten. Ich hasse mein Leben. Moment einmal.
wir nochmal von vorne. Ja? Ich möchte Sneaky Peeky machen. Da laufen 3 gleich ab und dann sagt er, wenn er schießt, ja, der wird bewacht. Ja, okay, toll. Das hättest du mir vorher sagen müssen, Mr. Peter Parker. Da habe ich nicht aufgeschaut. So, nochmal von vorne. Jetzt machen wir es schlauer, okay? Und wenn Sie einen C Kann man das überspringen? in den Keller setzen, köpfe ich dich. Verstanden, Scheinbar Boss. nicht. Sicherheit verdreifacht. Die Blöd. Dämonen werden nichts anfassen. Hört zu! Die Dämonen greifen unsere Verstecke an. Haben schon 2 verloren. Der Boss ist im Knast, aber das heißt nicht, dass man sich seinen Besitz krallen kann. Melden Eagle 2 auf Position. Hier Eagle 2, alles im Blick. Mhm. Hinter welchen Verstecken sind die Dämonen her? Er da hinten, der Reidige, der auf der rechten Seite. Herausfinden, was sie bewachen. Was immer es ist. Servus, Sabi, grüß dich. Oder die Hände der Dämonen gelangen. Was fit bei dir? Um die So. muss ich mich zuerst kümmern. Hier liegt viel Müll rum. Ein gut platziertes Netz wäre eine gute Ablenkung. Aua, der hat wieder. Ach du Scheiße. So, jetzt pass auf. Er da hinten, der Zipfelklatscher da drin, der ist bewacht worden. Und den habe ich nicht gesehen. Wie lange besitzt der Boss? Alles bestens, das hört man gern. Bei uns, bei mir, alles soweit im grünen Bereich. Versucht man gerade Sneaky Peeky den Hafen da irgendwie zu infiltrieren. Beim ersten Mal haben wir gefällt, weil ich dort nicht gesehen habe, dass der bewacht wird. Aber jetzt machen wir es besser, ja. Man lernt ja aus seinen Fehlern. Also, so wird man. So, machen wir jetzt einfach genauer so, wie wir es vorher gemacht haben, nochmal. So, du bist fällig. So, weg mit den Daumen. Der Schütze wird bewacht. Muss sie trennen und ausschalten. Ja lol, du kannst jetzt den da rechts komplett sicher ausschalten und er da nicht. Alles klar, ja, dann machen wir zuerst er. Ja, und jetzt ist er sicher da, oder? Ja, denke mal. Okay. Scharfschützen sind raus. Jetzt haben wir Scharfschützen 10 von 10. Okay? Die zwei da unten werden von dem da hinten bewacht. Da stehen ein A2. Jetzt warte mal. Dann übersetzt sie. Ich will das abschließen, damit wir die restliche Ausrüstung im Keller Gefahr. unterbringen können. Gefahr. Der müsste safe sein dahinter. Ist der Oberteil? Der ist Oberteil tatsächlich. Mhm, der ist safe. Zulu 5, Status bitte. Oh, kann mal jemand Zulu 5 wecken gehen? Verstanden. Ich sehe nach. Da geht jetzt kein Lauer Takedown nicht, weil der zu weit weg ist. Eins nach dem anderen. Da ist Gefahr, weil... Hier ist schon seit Jahren kein Schiff gefahren. Du schaltest echt langsam, weißt du das? Das ist Warum ein müssen da altes Gef... Schmugglerversteck. Ah, da steht er. Mit Tunneln und Geheimräumen und so. Tunneln und so, ja. Wie der Tunnel direkt unter... Jemand was gehört? So, jetzt ist er auf alle Fälle safe. So, und der wird jetzt normal auch safe, oder? Ja. Dann warten wir mal, bis er wieder umdreht. Beziehungsweise kann man eigentlich baiten, dass er sich umdreht. Da ist der. Geht da nichts anderes? Ja dann. Wer ist das? Schlaf schön. Es ist offensichtlich, wer dahinter steckt. So, jetzt schauen wir mal, wie es da sonst ausschaut.
Ach, der hat's auch spitz gekriegt? Okay. Es ist halt jetzt die Frage. Ob der mir erwischen kann, wenn er ein Fragezeichen über den Kopf hat. Okay, er da hinten ist noch komplett allein unterwegs. Ah, und die zwei gehen viereinander, okay. Aber er da hinten scheint fein zu sein, solange er da hinten irgendwo rumlungert. Da geht auch noch einer. Gehört der da dazu? Der gehört da dazu, tatsächlich, okay. Bist du safe? Ja, der ist safe. Boah, lecker, den habe ich jetzt gar nicht kennen sehen da drüben. Aber das ist jetzt eigentlich gut für uns, weil dann schalten wir den auch gleich noch mit aus. Okay. Wie viele Gegner hatten das jetzt noch? 1, 2, 3, 4 auf der Map. Unten rechts. Okay. Der da hinten steht Mutterseelen allein, wenn ich das richtig sage. Sage ich das richtig? Ich glaube schon, dass ich das richtig sage. Aber der wird bewacht. Right? Nein, der wird nicht bewacht. Ja dann. Alright. So, jetzt müsste der da drüben langsam auch safe werden. Da ist noch jemand. Dann ist eh gerade noch einer über. Ah, da ist noch einer. So, jetzt ist nur noch er da üben. Wie es ist wahllos scheißt. LOL! Also diesmal, wenn das nicht sauber war, okay? Also wenn das nicht sauber war, dann weiß ich es ja wirklich nicht mehr. Es ist ja so, Zivilisten dürfen nicht einfach Durchsuchungen durchführen. Ja, ich weiß. Deswegen habe ich eine Befugnis. Also wie wär's mit einer völlig legalen Durchsuchung? Ich finde, das klingt gut. Wie heißen Sie? Officer Davis. Nenn mich Jeff. Und du bist? Spider-Man? Mein Sohn ist ein großer Fan. Also, umfasst die Befugnis Aufbrechen von Türen? Nicht ohne viel zusätzlichen Papierkram. Okay, dann muss ich anders da rein. Okay, Sneaky Peeky geht weiter. Irgendwo muss es hier doch ein Loch in der Wand oder ein kaputtes Fenster geben. Sieh hinten nach. Ich würde selbst gehen, aber ich bin nicht Spider-Man. Schauen wir mal, irgendwo haben wir schon ein kaputtes Fenster. Geil, der Spider-Man kann schwimmen. Ah, seht das doch. Lol. Ich fühle mich wie im Horrorfilm. Hallo? Irgendwelche zornigen Angler mit Haken hier? Okay, wo ist die verschlossene Tür? Okay, das schaut krass aus. Na. Eher nicht, dass das verlassen ist. Wird langsam kühl hier. Jeff, sind Sie da? Ich verkneife mir gerade alle Klopp-Klopp-Witze. Nett von dir. Siehst du den Anschlusskasten für die Tür? Anschlusskasten? Grob nicht, to be honest. Es müssten Kabel hinführen. Was Kabel müssten da hinführen? Ach da! Ah, okay. Ja, gefunden. Bei einer Überlastung müsste die Tür aufgehen. Schlau, aber ich habe nichts, was genug Strom erzeugt.
Versuch's damit. Elektroschocker, genial! Die Kondensatoren könnte ich für meine geplante Verbesserung brauchen. Okay, Frage. Wie passt der Elektroschocker durch die Tür da durch? Da geht ja nicht einmal Kreditkarten durch. Aber gut. Nehmen wir einfach mal so mit. Was mit dem Schocker kannst du jetzt das Elektronetz herstellen? Zum Fortfahren X drücken. Was? Elektronetz? Okay. Was macht das? Elektrisiertes Netz, das Ziele betäubt und auf Gegner in der Nähe überspringt. Das hört sich OP an. Das Elektronetz ist super. Bastler, was? Erinnerst mich an meinen Sohn. Hat mit 5 den Fernseher auseinandergenommen. Jetzt entsperrt er die Handys von Freunden. Hört sich an, als könnte er mir eine Menge beibringen. Okay. Nichts Illegales zu sehen. Fast enttäuschend, was? Und sie kostet den Keller? Blick. Sehen wir uns mal um. Suchen wir was Bestimmtes? Die Werft ist schon lange hier. Wurde früher von Schmugglern benutzt. Verstehe. Die Typen mochten ihre Geheimräume. Probier das mal. Hört sich hohl an? Ein verstecktes Bedienfeld, wie bei der anderen Tür. Die Kabel gehen hinten raus. Suche einen weiteren Anschlusskasten. Mal sehen, ob meine Linsen die Leitungen erfassen. So. Oder machen wir... Ach so, von da ist er... Toll, von da ist ja einer gekommen, da oben ist er. Danke. Die hätte ich nie alleine aufbekommen. Hey, ich hätte sie ohne sie nie gefunden. Wir haben rein gar nichts. Wo ein Geheimraum ist, könnten auch mehrere sein. Ist dir was am Boden aufgefallen? Aha. Schleifspuren. Sie können die Türen verstecken, aber nicht die Kratzer. Halte die Augen nach weiteren offen. Okay. So das erinnert mich jetzt gerade irgendwie, ich weiß nicht, hat zwar absolut gar nichts damit zu tun, aber das erinnert mich gerade irgendwie so an die Assassin's Creed Dungeons aus dem 2. Teil oder aus Brotherhood. Da ich jetzt weiß, dass ich Kratzer suchen muss, sollte ich mich nochmal umsehen. Ja, dann suchen wir halt mal Kratzer. Wo könnten sonst Kratzer sein? Ja, an der Tür halt wahrscheinlich. Wir müssen gerade die Tür finden. Achte auf komische Kratzer auf Oberflächen. Böden, Wänden. Wahrscheinlich bin ich schon 3-mal vorbeigerannt dran, aber... Ich muss die Wände und Böden nach Kratzern absuchen. Ah, du sagst das da noch. Treffer! Kratzer, keine Tür. Zumindest sehe ich keine. Prima, komme sofort. Vielleicht auch nicht. Der Aufzug ist kaputt. Warten Sie, ich zieh Sie hoch. Erster Stock. Verrostete Maschinenteile, stinkende Ratten. Achtung, die Brücke ist kaputt. Ich schaffe das. Kannst du einfach auch umspinnen. Hey, gute Landung und so. Wir futtern nicht alle Donuts. Schon gut. Noch eine Geheimtür. Ich brech das Schloss auf. Melde dich, wenn du den Anschlusskasten findest. Ja, bin dran. Oh. Okay. Ist sie offen? Nein, muss mit einem anderen Kasten verkabelt sein. Du bist schon lange hinter Fisker, was? Er ist mein dicker Fisch. Im wahrsten Sinne des Wortes. Gefunden. Perfekt. Das kann man so sagen.
Drückt er das jetzt auf? Hey, sieh dir das an. Nichts. Vielleicht will Fisk mich damit nur an der Nase rumführen. Aber sieh dir die Wände an. Sie haben hier Waffen aufbewahrt. Die haben sie nicht durch die Vordertür rausgeschafft. Wir müssen einen Durchgang verpasst haben. Sieh dir die Wand an. Vielleicht geht's irgendwo zu einem anderen Bereich. Fisks Männer sprachen von einem Keller. Vielleicht sind wir nah dran. Bestimmt. Sieht nach einem dualen Schaltbrech aus. Such den zweiten Anschlusskasten. Ja, das ist dann wahrscheinlich der da oben jetzt, oder? Oder? Wenn ich ein Anschlusskasten wäre, wo wäre ich? Folge den Leitungen. Sie könnten in die richtige... Gefunden. Aber da ist der Aufzug davor. Das heißt, der Aufzug muss nach oben. Geschafft. Sie hatten recht, Chef. Falltür. Originell. Jetzt mach einen auf Kratos. Komm, heb das Ding. Ja, natürlich. Einfach mal einen auf Kratos machen und einfach mal so 5 Tonnen Blatt in den Tee heben. Weil warum nicht? 1, 2, 3. Das ist ganz schön gruselig. Vielleicht ein alter Schmugglertunnel. Und seit Al Capone hat hier niemand mehr sauber gemacht. Al Capone. Dicker Betonklumpen im Weg. Ich komm nicht durch. Mal sehen, wie das von oben aussieht. Ja, dann. Hier lässt sich was machen. Moment. Ich sitze fest. Kannst du mir helfen? Was war das? Vielleicht die Subway. Beeilung. Hier ist alles instabil. Okay, das war definitiv keine U-Bahn. Nein. Hörte sich an wie Sprengstoff. Und das klingt nach Dämonen. Raus da! Schnell! Du aus, oder was? Verdammt, los geht's! Spannende Mission. Verdammt, die Dämonen sind weg. Wie konnten sie entkommen? Muss eine Hintertür geben. Such sie. Das ist ein verdammtes Waffenlager. Oder war eins? Wie schaut's da aus? Den eingezäunten Raum haben sie nicht aufgebrochen. Zu viel Arbeit, wenn man nur den Draht über den Waffenständer biegen muss. Hier sind leere Kisten. Die anderen haben sie einfach gleich ganz mitgenommen. Okay. Da! Sie haben die Schlösser gesprengt. Soweit zum Thema Hintertürchen. Hi, French, no German. Dämonen. Bleiben Only Sie German. Oh nein, wir werden sie nur zu zweit kriegen. Und mit denen. Diese Blinkgranate. Los jetzt. Schnapp sie! Wie stark ist das Netz, bitte? Ah, das war der Capo vorher noch, oder was? Genau das meine ich. Mach einfach nur meine Arbeit. Schieße! Deckung! Achtung! Nachladen! Jetzt geben sie einfach nur an. Sagt der Kerl, der Kugeln ausweicht. Oh, Mülltonne. Ich bin ein bisschen beeindruckt. Ich neutralisiere ihn! Ah, hi. Danke, kam gerade richtig. In Deckung! Ich leg ihn lahm! Ja, wen denn überhaupt? Da oben. Exaktes Timing. Ziele! Vorsicht! Oh, da kommt der Bonzenwong.
Siehst du? Ich habe auch Freunde. So, Autotier ausreißen. Aua. Wie sieht's aus? Rey Mysterio Kopfschere, man kennt's. Aua. Stopp! Alles okay? Ich komm nach. Vorher waren es Autos, jetzt sind es fucking LKWs. Wenn ich voller Schützen verliere, sollte ich mit dem Job aufhören. Haben wir quer über den Parkplatz übergeschossen. Sie töten jemanden, wenn ich sie nicht aufhalte. Versuche abzuschließen, aber vielleicht musst du es alleine schaffen. Gehen Sie kein Risiko ein, Jeff. Keine verrückten Sachen. Kommt dem gerade irgendwie nicht so wirklich noch. Oh. Da war die OP-Hausmauer im Weg. Jetzt erst. Hey Jungs, Lust auf mehr? Autodieb-Anlieferung. Lang nicht gesehen. Was für Zauberprojektile, dass die schießen. Toll. Jetzt Er hängt am Seil im Faden. War natürlich klar, dass das Haus auf sie nur ausgeht. Sie eskaliert aber gescheit. Da unten schön hin. Schön mit dem Handy und fotografiert. Beim fraglichen Officer handelt es sich um Jefferson Davis. Uns wurde gesagt, er sei nur leicht verletzt und werde sich schnell vollständig erholen. Ja, oder dezent Bierfisch stimmen. Verzeihung, Miss, dürfen Sie überhaupt hier sein? Eher als du. Nach der Sache im Auktionshaus muss ich jetzt Aktuelles machen. Das heißt, ich konzentriere mich auf echte Stories wie diese. Und die Dämonen. Du weißt, je näher du ihnen kommst, desto eher wirst du zur Zielscheibe. Je näher ich komme, desto eher können wir sie stoppen. Wir? Officer Davis, Mary Jane Watson, Daily Bugle. Kein Kommentar. Das kann ich verstehen. Aber die da werden ihre Story auch ohne sie erzählen. Und sie lieben Kontroversen. Und Ihr Blickwinkel? Ich hab keinen. Ich höre nur zu. Okay, dann rein. Sie ist gut. Ja, nicht schlecht, Herr Specht. Bin ich kaputt. Ich gehe nach Hause und schlafe etwas. Ach, er kommt Penner, oder was?
Fertigkeitenpunkt, okay. Was ist das? Schnellreise, ja, das hat der Mr. Billinger schon mal angesprochen, dass es ein Schnellreisesystem in einem Spider-Man-Spiel gibt. Ich meine, heute für Schnellreise X geht über Peters Apartment. Muss ich das jetzt ernsthaft machen, oder was? Okay, ich muss das machen jetzt, okay. Das ist halt mordig. Mordig in einem Spider-Man-Spiel brauchst du es eigentlich nicht, weil, wie gesagt, der Fokus beim Spider-Man-Spiel liegt ja auf dem Schwinger durch die Stadt. Vor allem er fährt mit der U-Bahn, auch klar. Ja, okay. Also überall, wo so die Pfeile haben, das ist eine Schnellreisestation. Okay, so, schauen wir mal. Anzüge, der ist neu. Schaut auch fancy aus. Synchronisiert Nanogewebepartikel, um eine zerstörerische Welle negativer Energie abzugeben. Er schaut cool aus. Ja, so ist es jetzt nicht. So, der mal mit den Fertigkeiten weiter. Halte 3, okay. Das war halt schon nicht schlecht, weil da laufen gemäß, also tendenziell mittlerweile mehr Leute rum mit schweren Waffen, also mit Artillerie und so Zeug. Granatwerfer und so ein Scheiß. Und da haben wir, wenn du einen Gegner wirfst, drücke im Wurf schnell Dreieck, um Gegner weiterzudrehen. Ich weiß ehrlich so gar nicht mehr. Halte Dreieck gedrückt, um eingesponnene und L. Ah, die müssen eingespinnt sein. Okay, deswegen habe ich den vorher nicht werfen können. Kauf einfach mal das. Weil die kostet dann auch nur noch einen und dann haben wir eigentlich nur noch die, der kostet 2, die kostet 2, dann haben wir noch 3 Fähigkeiten mit 2, die wo 2 Fähigkeitenpunkte kosten. Fertigkeiten, wie gesagt. So, was kann man da dann tun? Die müssen wir da eigentlich auch irgendwie mal verbessern können dann wahrscheinlich, oder? Was ist das? Eine Netzbomben. Eine Netzbombe. Durch Annäherung ausgelöste Sprengladung, die sofort alle Gegner in Reichweite einspinnt. Netzbombenbaupläne, ja, die haben wir noch nicht. Spiele weiter zum Frei... Ach so, das ist story-relevant. Scheinbar. Laserkomponenten. Was macht die? Was ist das jetzt? Stolpermine. Alter, das ist ja OP! Okay. Was haben wir da noch? Suspensionsmatrix. Ah ja, okay, da kannst du mit Schwerkraft aushebeln. Okay, alles klar. Spider-Man fucking OP. Was wollten die jetzt eigentlich da? Ah genau, ich wollte... Was ist jetzt das vor? Da kriegen wir wieder Forschungsmarken. Ich glaube, da haben wir noch so eine Baustelle machen. Ha? Machen wir noch so eine Baustelle. So auf eine Baustelle hätte ich jetzt Bock. So Baustelle, sneaky peaky Baustelle. Führe 3 lautlose Takedowns aus, wirft 10 Objekte. Ja, das sollte man vielleicht. Also das mit den 3 Takedowns kriegen wir auf alle Fälle hier, ob wir das mit den Objekten hinbringen. Müssen wir mal schauen. So, bei mir ist jetzt 5 vor Fresskommen. Aue, was hat es denn gegeben? Riecht es da noch am Fleischschockhaus? Ist das im Bereich des Möglichen, Mr. Billinger? Ich hoffe, es hat gemundet. Reden wir über den kostümierten Irren, der buchstäblich eine Bank zerstört hat. Und nein, damit meine ich nicht Herman Schulz. Ich rede von Spider-Man. Schauen Sie, Schulz ist ein Beruf... Ein Leberkas! Nimmer! Oh, ich meine, sicher genehmigen wir noch da. So steht zwar warme Leberkas einmal. Mr. Billinger, that's a call. Okay? Glaub, ja, das hört sich... Leberkasse einmal hört sich dezent an. Samstags Leberkasse einmal... Sauerhaft. Familienerbstücke in den Schließfächern hatten, hätte er nicht warten können, bis Schulz vielleicht draußen ist, bevor er ihn angreift. Natürlich hätte er dann wahrscheinlich ein paar Autos demoliert. Spider-Man betrachtet nämlich unsere Stadt als seinen Spielplatz und ihr Eigentum als seine Spielsachen. Und wie gerne doch sein Spielzeug kaputt macht. Das auch nicht immer. Ja, kommst du dann vorbei, dann so auf ein Leberkasratsch. Leberkasratsch. Das ist jetzt der neue Ausdruck für Kaffeekränzchen. Wir machen keine Kaffeekränzchen, wir machen einen Leberkasratsch. Eine geht vorbei, auch wenn ich gerade gegessen habe und gestern LKS-Freitag war. Was ist denn ein LKS-Freitag?
ist die bayerische Version davon. Genau. Das ist das Kaffeekränzchen, die bayerische Version vom Kaffeekränzchen ist jetzt der Leberkäseratsch. Haben wir das ist Wahnsinn. Bildungsstream, Freunde der Sonne. Ich bin in so um die 3 Stunden da. Ja, Mr. Highlander, das passt ihm, ja. Das ist keine Tragik nicht. Das passt ihm. Leberkäse können wir in 3 Stunden essen. Oder wieder. Macht doch nichts. So. Captain, ich beobachte eine Baustelle von Fisk und die ganze Ausrüstung hat eine Staubschicht. Ist sie da nur zur Show? Das ist mein Tipp. Ich sehe mir das genauer an. Okay, schauen wir mal, ob wir die Baustelle genauso sneaky-peaky machen können wie vorher gerade die Docks. Schauen wir mal. Jetzt verschaffen wir uns erst einmal einen Überblick über die ganze Chose da. So. Da stehen wieder 3 auf einen Haufen. Der geht spazieren, der schaut ins Dixie-Klo. Warum auch immer der ins Dixie-Klo schaut. Völlig wurscht. Aber ich schätze mal, der Dixie-Klo-Hans, der wird der Erste sein, der wo in der Scheiße steckt. Werden wir mal schauen. So, du bist safe, Dixie-Klo, Hans. Auf geht's. So. Nächstes hat er gar nicht weh da. Das kriegst du schon immer mit. Am Freitag ist Markttag und da ist, wobei beim Metzger des Vertrauens, der Metzger des Vertrauens, der mir zu meiner Bestellung immer LKS liefert. Ja, aber was ist denn ein LKS? Entweder kenne ich es, aber ich komme gerade nicht drauf, oder ich kenne es halt nicht. LKS, sagt man, Leberkäse-Semi. Ja, das macht halt jetzt Sinn. Okay, vergiss die Frage. Ja, Leberkäse-Semi. LKS. Also jetzt zu meiner Verteidigung, die Abkürzung von der Leberkäse-Semi habe ich auch noch nie gehört. LKS. Ja, bei der LKS denke ich irgendwie an einen Rentenfonds. Ich weiß auch nicht. Irgendwie. Oder irgendwie etwas. Aber nice, wieder was gelernt. Ja, da warten wir schon wieder bei dem Thema Bildungsstream. So, der ist nicht safe und der ist auch nicht safe. Weil die zwei da miteinander spazieren gehen. So, das heißt, wir müssen die voneinander ablenken. Ja, die machen jetzt natürlich Gruppenkuscheln da überall. Das ist natürlich jetzt nicht so unbedingt sehr yellow from the egg. Wissen Sie? Schauen wir mal, bist du safe? Der ist safe, der geht gleich her. Und der da unten scheint auch safe zu sein. Ja, der ist auch safe. Gehst dem gleich her. LKW kennt man halt. Ja, LKW. Lastkraftwagen. Das kenne ich jetzt auch noch. Ja, gerade so, habe ich schon mal gehört. 1-2 Mal in meine 30 Jahren. Aber LKS? Ich habe noch nie eine Abkürzung für Leberkäse gehört. Ja, genau. True that. So. Wir müssen jetzt irgendwie schauen, dass wir den da hinten, den Haufen, die zwei können wir auseinandertreiben. Das ist normalerweise, sollte möglich sein. Also ich sag, die gehen ja nicht freiwillig. Sehr gut, da hat es mir schon mal gefallen. Bist du safe? Ja. Aha, und jetzt schwärmen wir den damit aus, weil da die Kacke am Dampfen ist. So, der macht auf jeden Fall keine Meldung mehr. Das ist gut. So, er leicht jetzt mit der Taschenlampe. Der wird gefährlich. Potenziell. So, Captain Blaubeer da unten. Wie schaut's aus? Haben wir Bock? Oh, du hast Gefahr. Okay. Ja, jetzt war's sicher. Dann gehst du her. Okay, man kann ja bis zu einem gewissen Zeitpunkt Sneaky Peaky machen und dann dann drehen so die durch. Okay, alles klar. Hab gehört, wir müssen Europaletten werfen. Oh, der ist ins Pipperle gegangen. Oh, Mülltonne. Glaube ich nicht. Oh nein!
mehr Typen? Sorry, aber die Gratis-Donuts sind leider aus. Ah, da haben wir noch etwas zum Werfen. Oh. Schon, der Mensch zählt nicht als Objekt zum Werfen. Zeig mir, was du drauf hast. Weg von ihm! Wir müssen ihn aufhalten. Jungs, ganz locker. Der Winterschlussverkauf hat noch nicht begonnen. Spider-Man, die Baustelle hat Beton anliefern lassen, mit dem man 2 Wolkenkratzer bauen könnte. Warte, nicht sagen. Sie verstecken Drogen im Beton. Das glaube ich auch. Wir brauchen einen begründeten Verdacht, um das bestätigen zu können. Den bekommst du. Er kann nicht ewig da oben bleiben. Versuch ihm den Hintern. Ja, wir schaffen das. So, warte mal, wir brauchen noch 3 Objekte, die wir auf den Gegner werfen können. Oh, da können wir den Dixie-Klo werfen, das war richtig geil. Schade, leider nicht. Man kriegt ja schließlich nicht jeden Tag ein Dixie-Klo ins Gesicht geworfen. Und noch mehr. Nicht drängeln, ich kümmere mich um jeden persönlich. In der Luft kriege ich ihn nicht. Tja, Black, gell? Also den aus. Au! Verstärkung. Okay, ich wollte böse Jungs einspinnen und Sprüche klopfen, aber mir fällt echt nichts mehr ein. Ja, das ist vielleicht da gar nicht so verkehrt, wenn du mich fragst. So, wo ist jetzt da noch ein Objekt? Ich muss noch... Ah, da Europaletten. Da gehst her! Europaletten ins Gesicht. Jetzt gibt's sauber. Aua. Ja, das habe ich von der Seite jetzt... Macht ihn fertig, bevor er uns alle umbringt. Als ob der Spider-Man irgendjemanden umbringen darf. Ich hasse diesen Kerl. Au. Ja, du mal ab mit deiner Spätzeitpistolen. Er wird schwächer. Jetzt werden sie mal langsam mal wegen 2 da, gell? So, wir brauchen jetzt noch einen Gegenstand. Den wir auf den Gegner werfen müssen. Da müssen wir noch irgendwo etwas finden. Ah, du mir ab mit deinem Spitzhackenschädel da. Ja, das meine ich zählt nicht. Das meine ich zählt nicht. Oh, vielleicht zählt aber das. Bitte dein Scheiß. Ah, das zählt, sehr gut. Oh, wir wegen Karussell von, ha? Ja, nice. Captain, Fisks Männer und der ganze begründete Verdacht warten eingesponnen auf dich. Gute Arbeit. Fisk glaubt, er kann von drinnen alles steuern. Aber er wird noch lernen, warum Fernbeziehungen nicht funktionieren. Arsch da hin! Also das nicht einmal gut gemacht, ha? Aber die weil wir my hunger senses are things. Ja, Hunger machen können, das ist kein Thema nicht, weil schon langsam kickt bei mir auch der Hunger tatsächlich. Wenn man eine kauft, sagt man immer eine warme bitte, ja? Und wenn du eine gute Metzgereiverkäuferin hast, dann fragt sie dich auch noch, ob du einen Anschnitt möchtest oder nicht. Wenn sie einen haben.
Eine schlechte tut dann einfach ein. Weil es mag ja schließlich nicht jeder einen Anschnitt. Ein Dixie-Affe werfen ist das eine, aber einsperren und auf Tierlinge. Oder umgeschubst werden, während du drin bist. Hab ich mal sagen lassen, ist auch nicht so eine geile Geschichte. So, jetzt machen wir die Hauptmission noch. Schauen wir mal, was da Phase ist. Ja, den überfallen wir jetzt noch schnell. Weil warum denn nicht? Ja, die ganzen Hobbykriminelle. Aber da wieder Europaletten. Europaletten OP. Keine Straßendiebe mehr. Ich liebe Happy Ends. Wenn ich gefragt werde, ob ich einen Anschnitt mag, sage ich immer nein, ich hätte lieber das End. Wie viele haben den schon verstanden? Kann man vorstellen, dass da ein paar verrätselt haben. Dann. Ah, da haben Dämonen. Also, so schimpfen sie zumindest. Ja, da grätsch mir am Ei, warum denn auch nicht? Klartext, Leute! Also schön langsam. Die New York-Masche zieht nicht mehr. Schön langsam komme ich mit dem Kampfsystem wirklich recht. Kannst du aufhören, sinnlos in der Gegend rumzuballern? Fisk war verrückt. Ah, ja. Aber er liebte New York. Aber die Dämonen, die wollen anscheinend nur die Stadt. Ja, Verbrechensbekämpfung soll geübt sein, habe ich mir gehört. Die schauen meistens immer wieder ein U-Boot, aber dann verstehen sie auch den Spaß. Ja, das ist das Wichtigste. Es war irgendwie cool, wenn der die. Was mir richtig cool war, wenn du sagst, ja, du hättest lieber das End, dass du dann die andere Seite überschneidest. Das war schon mal cool. Ich tue mir einen Schrauber rein, wenn sie einen haben. Einen Anschnitt. Also ich finde jetzt nicht schlimm. Wir haben jetzt letztens bei uns in Passau, wie ich vom Ding heimgefahren bin, vom Tanken, habe ich am Mittag noch beim Rewe eine Leberkasse mitgenommen, ohne Scheiß. Die war zwar teuer, also 2,15 € für eine Leberkasse ist halt schon, ne? Ja. Oh Mann, Raketen! Die haben Raketen! Was tut denn der da hinten überhaupt? Verpiss dich! Ich will gerade von Leberkasse inszenieren. Das kennt ihr Chinesen gar nicht. So, du hörst auf der Stelle auf mit deiner Pumpkin umeinander zum Wursteln. Ab vom Hof. Oh. Ja, das Rückgradl ist durch. Ja, Ende jetzt. Was ich sagen wollte. Das nenne ich mal Training. Ich hab mir beim Rewe eine Leberkassemi gekauft für 2,15 €, aber das war eine Leberkassemi, wie es im Bilderbuch steht, okay? Die war brutal gut, der Leberkass war brutal frisch und es geht um die Dicke der Scheibe, ja?
Bei uns im Ort kriegst du leider mehr so eine Hungernot. Leberkassemmel, da ist die Scheibe gerade mehr noch so dick. Ja? Kostet auch 1,65 glaube ich mittlerweile oder 1,70. Und beim Rewe, wo man die gekauft hat, die hat genau die richtige Stärke gehabt. Einen guten Zentimeter. Ja? Die war ungefähr so dick. Perfekt so ging. Das war die beste Leberkassemmel seit, weiß ich nicht, wann. Also war wirklich eine gute Leberkassemmel, auch wenn der Preis wirklich teuer ist. Also 2,15 € für eine scheiß Leberkassemmel ist halt schon nicht ganz so wenig. Aber gut. Verdammt. Oh, jetzt haben sie eine Bude ausgeräumt. Der Mieter gekündigt. Oder haben sie eingebrochen? Ich hab jetzt mit Käse überbackenen Hackbraten und Kartoffeln. Ja, hi. Ich versuche ein paar Sachen zu finden, die versehentlich aus einem Container vor meinem... Containernummer? Moment. Äh, 64476. Route 33, der Laster ist schon durch. Wenn Ihr Zeug nicht da ist, haben Sie Pech. Halt, bitte. Es ist wichtig. Wissen Sie, wo der Laster jetzt ist? Mal gucken. Okay. Da soll ich aber schnell umziehen. Ecke Bowery und Grant. Okay, danke, Eddie. Parkhaus. Bowery und Grant. Kein Problem. Also, YBO, das scheint ein sehr deftiges Samstagsmenü zu werden. Aber mein Metzger des Vertrauens ist wirklich ein guter, der macht mir dann eine reguläre Leberkassemmel und legt dann das Rankerl oben drauf. Ich hab mir sagen lassen, das sind die absoluten Helden in unserem Alltag, ja, die wo das tun. Vor allem, wenn du nicht einmal was sagen musst dazu. Das ist bei uns zum Beispiel im Ort so ein bisschen das Problem. Die legen das Rankerl zwar rein, Nicht so schwer sein. Einen kleinen Speicherstick aber verkehrt um. Also mit der runden, in Anführungszeichen, Fläche nach unten. Ja, das ist halt, da kannst du einen Wackelpudding essen, so auf die Art. Alles, woran ich seit der Highschool gearbeitet habe. So. Müssen wir mal Peter Parker sein Zeug wieder hin. Ah, da runter, okay. Natürlich abgeschlossen. Die Leute könnten ja den Müll stehlen. Das darf ich fein nicht einmal zweimal sagen. Finde den Mülllaster. Ja, gefunden hätte ihn. Die Frage ist, wie komme ich ein? Ich muss ehrlich sagen, die Ranken ist nicht immer geil. Mag nur bei bestimmten Metzgereien und die haben alle in meiner Heimat. Also so richtig verdruckerte Ranken möchte ich jetzt auch nicht. Aber da habe ich tatsächlich noch keine negativen Erfahrungen nicht gesammelt. Also weder bei uns im Ort noch in der Stadt. Ja, also ich kann jetzt leider, ich habe schon mal einen Druck an Ranken erwischt, das war aber nicht bei uns. Das war, ich weiß nicht mehr wo, keine Ahnung, dürft ihr mir nicht festlegen. Aber ich weiß definitiv, dass bei uns in den Metzgereien, da oben ist ein Fenster, dass da noch kein Problem nicht gegeben hat. Bisher, okay, das war falsch. Wie kommen sie die Bude da rein, ist die Frage. Was ist da gerade gestanden? Ah, da schon her. Achso, ja. Das ist Stromgassen für dieses Haus. Ah. I see. Ja, okay. So ein verbrenntes Ding vom Vortag, da die jetzt glaube ich auch nicht mengen. Aber wenn es mal frisch ist, frisches Leberkäse-Rankerl, wenn ich nichts kaputt kannst nix sagen dagegen. Kein Einbruch. Also ich is gern. Okay, kein Grund zur Panik. Vielleicht haben sie den Müll noch nicht abgeladen. Na schau her. Nada. Jetzt ist Panik angesagt. Empire Sanitation, hier ist Eddie. Sorry, ist es möglich, dass der Laster gar nicht im Parkhaus steht? Klar, ist möglich. Er kann überall im Westen von Chinatown sein. Sehr gut, dann mache ich mich auf den Weg. Ja, dann. Hey,
Es ist nur eine Vermutung, aber die Jungs holen sich oft eine Pizza, bevor sie abladen. Echt? Ich werde bei den Pizzaläden nachsehen. Eine Idee, in welchem sie sein könnten? Jetzt fangen Speyer auch schon an, mich hungrig zu machen. Was ist denn mit euch verkehrt? Nein, zu weit nördlich. Ich meine, das Pizza, Anti-Jerry's. Leberkäse, Hackbraten. Ach so, nein. Irgendwas mit L, glaube ich. Larrys? Ist an der Eastside. Leos. Leos. Ja, das könnte sein. Moment, ich glaube, ich sehe die Laster. Danke, Eddie. Kein Thema. Ich hoffe, Sie finden Ihre Sachen. Es müssten einige Laster in der Nähe sein. Schön, dich zu sehen. Nein, mein Zeug ist nicht hier. Es ist Hier muss irgendwo ein anderer Laster sein. Okay, wir halten mal fest. Der hat sich eine Pizza gekauft, ein Stück gegessen und wirft es dann in den Müllcontainer. Da hättest du auch Hunger ins Bett gehen können. So nah. Cool. Dachte, du wärst Boykottiert den Bugle. So, müssen wir da mal schauen. Irgendwo muss da noch ein Laster sein. Da hinten ist einer. Achso, nein, der zählt nicht, okay. Ja, da ist ja keine drin. Da? Nein, das ist auch keiner. Das ist wahrscheinlich in irgendeiner so Seitengasse drinnen, 100%. Ah, da, da schau her. Keine Spur von meinem Müll, aber was für ein interessanter Geruch. Eddie, Sie sind meine einzige Hoffnung. Noch immer nichts, was? Sind Sie sicher, dass Sie hier sind? Die Jungs haben wohl die Route geändert wegen der Osborne-Kundgebung. Wenn der Laster der Route 35 ihren Müll abgeholt hat, ist er vielleicht gerade an der Müllverbrennungsanlage. Müllverbrennungsanlage? Drüben bei der Manhattan Bridge. Beeilen Sie sich besser. Bitte nicht auf Zeit. Okay, Gott sei Dank. So Zeitmissionen, schwierig. Mag ich nicht. Ach, da haben wir vorher auch mal vorbeigekommen. Hoffentlich komme ich nicht zu spät. Oh, oh, sieht nach Ärger aus. Hilfe! Danke, Spider-Man. Ja, der liegt gut. Alles okay? Ja, danke. Diese Gang hat in letzter Zeit die gesamte Nachbarschaft terrorisiert. Vermutlich werden Na? wir herkommen. Ich werde Da krieg ich aufpassen. Stress. Hey, kann ich ein paar persönliche Sachen raussuchen? Ja, klar, nur zu. Ich mache mich an den Schadensbericht. Da ist etwas. Ich muss die Säcke wegräumen. Ja, dann räumen wir es halt mal weg. Hier muss er sein. Ja, schau her. Bitte sei hier, bitte sei hier. Ja. Ein USB-Stick. Ich hoffe, er funktioniert noch. Oh, was ist das jetzt? Ist wohl noch alles da. Netzbomben-Prototyp. Sieh mal einer an. Ein alter Prototyp. Sieht fantastisch aus. Warum habe ich ihn nicht fertiggestellt? Ich glaube, das könnte gehen. Du kannst jetzt die Netzbombe herstellen. Ja, dann. Equipment OP. Jetzt muss ich gerade noch mal schauen, wie man die Waffen wechselt. Kaltstellen! Halte L1 gedrückt, um die Geräteauswahl aufzurufen. Okay. Ah, da ist das. Das ist der normale Netzschuss. Das ist Aufprallnetz. Das ist Spider-Drohne. Das ist Elektronetz. Und das ist Netzbombe. Ja, ist klar. Alles klar. Jetzt glaube ich, habe ich in meinem Leben alles Mögliche gesehen.
Das ist vor allem dann effektiv, wenn die Gegner in der Nähe von irgendwelchen Gegenständen stehen. Weil dann werden sie direkt angespinnt. Ich bin dran. Das gibt eine Narbe. Wurscht. Das gibt auch eine Narbe. Okay, nun ja, der Abend läuft nicht wie geplant. Ich glaube, das gibt mindestens eine Narbe. Ja, okay. So, Fertigkeiten. Haben wir jetzt einen Punkt, richtig? Ja, wir haben einen Punkt. Müssen wir noch ein bisschen Spur... Ah, den können wir uns kaufen, tatsächlich. Können wir jetzt sogar noch... Jetzt können wir sogar die dicken Eispinner und schleudern. Sehr gut. Okay, wie überzeuge ich MJ, mich auf ihr Sofa zu lassen? Mal überlegen. Hi MJ, ich bin's, Peter. Könnte ich vielleicht heute Ich hab mir mein Bett geschissen, kann ich bei dir schlafen. MJ, ich war gerade in der Nähe und... Das ist echt lahm. Hey MJ, da wir jetzt wieder reden, dachte ich... Okay, das klingt erbärmlich. Warum mache ich so eine große Sache daraus? Wir sind nur Freunde, stimmt's? Freunde pennen öfter mal auf dem Sofa. Ist nichts merkwürdig oder so. Na. Es ist nur ein Sofa. Alle. Sofa. Ja, genau. Was denke ich da gerade? Vielleicht friert die dann auch noch einmal. Kann ja sein. Eine Benachrichtigung. Anscheinend wurde MJ's Story gerade veröffentlicht. Ich werde einen anderen Schlafplatz finden. Sie hat wahrscheinlich zu viel zu tun. Search Wenn Harry hier Spidey wäre, Noises. könnte ich bei ihm pennen. Ich kriege jetzt 2.500 Erfahrungspunkte, weil ich von Punkt A nach Punkt B geschwungen bin. Sprachnachricht für mich. So, was auch immer das für Sprachnachricht jetzt ist, die hören wir uns jetzt nicht mehr an. Freunde der Sonne. Da gehen wir nächstes Mal weiter. Alter, du bist mit meinem Greenscreen kaputt. Ah, das war bei... Okay. So, Freunde. Wie gefällt uns Spider-Man? Haben wir da Addicted? Der Greenscreen ist im Wochenende. Ja, der verabschiedet sich jetzt ins Wochenende. Der Start. Also ich muss sagen, schön langsam, wenn man das Sein nicht wieder irgendwie einen umdrehten Controller reindruckt, komme ich allmählich mit dem Kampfsystem klar und auch mit der Steuerung. Also es wird besser. Es dauert ein bisschen, es ist teilweise ein bisschen, wie sage ich denn, ein wenig unübersichtlich, ja, weil die Kamera so schnell wechselt. Aber so an und für sich, wenn du das mal drin hast mit dem Ausweichen und so weiter, du musst dich halt auf 3, 4 Sachen gleichzeitig konzentrieren. Mit Angreifer, mit Spinnensinn, Ausweicher, mit irgendwie dann Angreifer und was weiß der Teufel ist. Aber wenn man das so innerlich geht, es ziemlich schön und ziemlich flüssig von der Hand. Aber ja, na, Spider-Man ist sauer. Gefällt mir wirklich. Ab jetzt ist halt auch komplett blind. Also ich weiß halt jetzt absolut nicht, was passiert und was noch kommt. Wie gesagt, ich habe das damals bis zu dem Doc gespielt, was wir vorher Sneaky Peaky Hops genommen haben. Und ab jetzt ist halt einfach keine Ahnung, was halt jetzt alles kommt. Muss man schauen. Ja. Das war ein großartiger Stream. Mrs. Fichteli, vielen lieben Dank für das Kompliment. Ja, sowas freut mich außerordentlich. Immer außerordentlich, wenn ich genau so ein Feedback kriege. Wir haben ja jetzt übrigens, ich sag's nur mal dazu, wir haben ja jetzt 170 Follower. Das heißt, 30 gehen noch ab bis zu den 200, offensichtlich. Und bei 200 machen wir mal wieder einen schönen, saftigen Community-Zock. Ja? Da machen wir uns dann zeitnah, da wird noch eine Zeit dauern bis dahin, abgesehen davon, aber ich kündige es halt schon mal an. Bei 200 nächster Community-Zock. Mit Eng. Streamtechnisch muss ich wie gesagt schauen. Eventuell mache ich morgen noch mal einen. Hängt dann davon ab, was und ob wir was mit der Frau Bazi anstellen, weil die ist jetzt heute den ganzen Tag weg mit dem Pferd unterwegs. Es wird dann wahrscheinlich so werden, dass wir dann morgen mal den ganzen Tag miteinander verbringen.
Und falls nicht, weil irgendwas dazwischen kam oder was weiß ich, dann kann es auch, dass ich morgen spontan nochmal live komme. Ja? Also das kündige ich dann wahrscheinlich auch erst morgen an. Also dann sage ich, keine Ahnung, schreibe in Discord rein, hey, in 2 Stunden spontan Stream, Yoshi's Island. Morgen darf man Yoshi's Island spielen, abgesehen davon. Das haben wir auch letztes Mal nur angefangen, nach God of War. Da haben wir die erste Welt fertig gespielt. Ist ein sehr entspannter Titel. Das ist einmal ganz was anderes. Einfach mal zum Oberkämmer, auch zum Ratschen. Da kann man mich auch mal viel besser auf eng im Chat konzentrieren. So jetzt wie bei Spider-Man ist es teilweise wieder ein wenig schwierig, wenn man halt im Kampf ist und ihr schreibt was, dann hängt man halt so ein bisschen nach. Aber ist, denke ich mal, kein Beinbruch nicht für euch. Genau. Ansonsten nächste Woche, ja gut, muss ich schauen. Aber ich vermute jetzt einfach mal, entweder Montag, Mittwoch oder vielleicht Dienstag, Montag, Dienstag, ich weiß noch nicht. Muss ich schauen, es hängt auch davon ab, wie ich arbeiten muss. Ob und wie ich arbeiten muss. Stress dich nicht, Frau Bazi braucht dazu. Genauso ist es nämlich. Frau Bazi braucht auf alle Fälle einmal hört sie besser, braucht auch Zuwendung, so ist es nicht. Genau. Es wird so werden, gerade dass ich das auch schon mal erwähnt habe, Stand jetzt werde, also jetzt ein bisschen weit voraus, also was heißt weit, ist kommende Woche Montag, ja, kommende Woche Montag, also jetzt nicht übermorgen, sondern eine Woche drauf, ist der letzte Stream vor meiner OP. Ja, das kann ich definitiv schon mal sagen. Da werde ich um 5, 6 sowas anfangen und werde mir dann dafür, dafür länger, weiß ich noch nicht. Auf alle Fälle kommende Woche Montag, das ist der 4. Oktober, da ist der letzte Stream von meiner OP. Und danach weiß ich nicht, wie lange ich brauche, bis dass ich wieder dann da vor meiner Cam sitze. Aber nächste Woche, da reden wir dann nochmal genauer drüber, wenn es dann tatsächlich soweit ist. Nur, wie gesagt, dass ihr schon mal was gehört habt davon. Genau. So. Der 3. ist der Montag. Der Dienstag, meine ich. Der 4. der Dienstag ist der letzte Stream. So wollte ich sagen. Also entweder 3. oder 4., weil der Montag ist der Feiertag, richtig. Weil ich war jetzt, ne, stimmt schon. Also kommende Woche, Montag, Dienstag, irgendwann in dem Bereich. Wenn Montag ein Feiertag ist, wo wir vielleicht Montag am Frühschoppen. Ja, muss ich mal anschauen. Montag, Feiertags, Frühschoppen, wie schaut's da aus? Hätten wir da Bock drauf? Eventuell, ja, kann ich noch nicht hundertprozentig sagen, weil ich schaue da bei von Woche zu Woche, aber das sollte sich ausgehen. Normalerweise. Ja, weil was tut man denn am Feiertag? Also wenn es weder scheiße ist, definitiv. Aber da schauen wir dann. Genau. Dann wird man wahrscheinlich beim nächsten Stream, ja genau, also der morgen ist, habe ich schon gesagt. Auf jeden Fall nächster Stream Yoshi's Island. Sagen wir es so. Wann der ist, seht ihr dann eh. Dann da den gerne noch auf meinen Discord-Server aufmerksam machen, wer denn noch nicht drauf ist. Es haben eh die meisten schon drauf von den Leuten, die jetzt so da haben. Gehe jetzt einmal davon aus, wenn du da nicht drauf bist, schau gerne mal vorbei. Stream-Ankündigungen, Blätter herin und Infos und sämtlichsten anderen Dummschiss, den kriegst du auf meinem Server mit. Schau gerne mal drauf. Da verpasst mit Sicherheit nichts, wenn es dich denn interessiert. Und wenn nicht, dann ist es auch nicht tragisch. Ja? Aber ich sag's gerade einmal der Vollständigkeit halber. Nochmal danke an alle Neuer und auch an den neuen Follower, an den Patschi, falls er noch da ist. Falls sonst noch irgendwer da ist, der vielleicht noch nicht gefollowt hat, dem aber das gefällt, was ich da betreibe, drück auch gerne mal auf den Following-Button. Jetzt haben wir die 170 voll. Jetzt gehen wir wieder einen Schritt weiter, schauen wir, dass wir die 180 voll bringen. Vielen Dank dafür. Kostet auch nichts. Dankeschön. So, jetzt brauchen wir ein Raid-Opfer. Wenn ich das mal so sagen darf. Ich glaube, jetzt pass auf. Nicht, mir hat jetzt vor 2 Wochen mein Twitch so derartig getrollt, weil mir da 4 oder 5 Personen nicht als Raid angezeigt worden haben und ich weiß nicht wieso. Obwohl die live waren. Aber jetzt ist tatsächlich nur einer live. Frau Marschall, wann gehen Sie live? Hätten Sie nicht gesagt, dass Sie um 1 live gehen? Was ist da los? Oh. Wen haben wir denn da jetzt? Rappy oder Red Delay, wenn Marshall nicht da ist. Gleich. Sugar Cake Man spielt Age of Empires. Eins noch zu spät.
Aber du weißt eh erst. Ja, um das geht's auch nicht. Okay, pass auf. Wer ist der Rappi? Und wer ist der Sugar Cake Man? Die zwei kenne ich nicht. Red Delay habe ich letztes Mal erst geradet. Der ist sogar live, ja. Der ist tatsächlich sogar live. Stimmt. Also Marshall, wenn du jetzt dumm ist, dann, ne? Ah! Meiner ist ein ganz netter, ist nur ein kleiner Streamer, der darf sich freien, glaube ich. Okay, Mr. Highlander, genauer Namen, ich mag das auschecken. Ja, da müssen wir mal schauen. Ja, wie ihr wisst, kleine Streamer gehören, support ich bin ja selber ein kleiner Streamer, abgesehen davon. Ja, aber, ne, ihr wisst es, was ich meine. Soll jetzt nicht heißen, dass ich jetzt gegenüber anderen eine Abneigung hätte, um Gottes Willen. So wie ich geschrieben habe vorhin, okay. Sugar Cake Man. Dann schauen wir uns einen Zuckerkuchenmann einmal kurz an, was der so macht und was der so kann. Ja, Halbfutzen, genau. 5 Zuschauer, ja, das darf schon mal ins Schema passen. Alles klar, ganz entspannt, Martin. Wir haben eine Kamera, wir haben eine anständige Tonqualität. Wir haben eine anständige Bildqualität. Warum haben die denn auch solche Ritter, ey? Kein Follower only, das ist auch schon mal nicht schlecht. Ja, Leute, hey, kommt's! Der hat 5 Jahre, der hat 32 Follower. Da grätschen wir jetzt aber ein, gell? Mit der blutigen Grätschen. Mit beide Füßen gestreckt. Auf dem Bauch voran. Da grätschen wir ein. Ist das in Ordnung? Ist das in Ordnung? Der Muffinmann. Ja, das ist der der Muffinmann. Den habe ich durch die liebe Biene kennengelernt. Okay, wenigstens einer versteht meine Gedanken. Ja gut, aber du bist doch schon ein wenig größer als der eine oder andere. Ja, ich weiß schon, wie du das meinst. So, ja, natürlich habe ich Gott, mit Dusel und mit Klick und was weiß der Teufel, was das eine oder andere, ja, Menschlein mehr in meinem Stream, sag ich jetzt einfach mal, ja. Also, und ich bin auch dankbar dafür, ich bin ewig dankbar dafür, ja. Das ist eigentlich ich sag's oft, nur das ist für mich absoluter Wahnsinn, was da auf dem Twitch-Kanal eigentlich alles passiert. Schon passiert ist und noch was vielleicht noch passieren wird. Ich weiß es nicht. Also, aber Mr. Billinger, ich verstehe deinen Gedanken schon, ja. Aber alles in allem sind wir all, also ich zähle mich definitiv zu einem ganz kleinen Streamer, bin irgendein so kleiner Scheißhaufen auf Twitch, die wo, ja, so gefühlt das ganze Universum ist. Okay? Mach dich nicht kleiner als bist, du machst deine Sache echt gut. Danke, Mike. Danke fürs Kompliment. Mir bedeutet sowas wirklich brutal viel. Das ist halt für mich halt ein Antrieb, das einfach weiterzumachen, so. Macht immer wieder Spaß zum Zuschauen. Dankeschön. Und wenn du nur 3 bis 4 Zuschauer hast, gefreut die sogar ein Raid mit 15. Definitiv, überhaupt nicht, überhaupt keine böse Anschuldigung oder keine böse Andeutung nicht. Ich freue mich auch über einen Raid, da wo nur 2 Zuschauer drin sitzen. Ich freue mich über alles. Ich freue mich über jeden Zuschauer, egal ob Follower oder nicht. Ich freue mich über jeden Raid, egal ob 3 Viewer oder 3000. Ich mache da keinen Unterschied nicht draus. Ich mache auch keinen Unterschied nicht draus, ob mir jetzt 10 zuschauen, 100 oder 2. Ich mache da keinen Unterschied nicht. Basically, ich sitze mir daher und wer zuschauen mag, über jeden freue ich mich. Ganz einfach. Ganz einfach. Okay? So, Leute. So klar bist jetzt du nicht. Ja. Von den Kleinen gehöre ich zu den Größeren. Ja? Ist das eine zufriedenstellende Aussage für euch? Ich gehöre von dem kleinen Haufen schon zu ein bisschen so Mittelding. Okay? So, Freunde, wir gehen jetzt zu dem Sugar Cake Mann, glaube ich. Ich selber stirbt man kopiert. Da gehen wir jetzt hin und da werden wir ein wenig supporten, okay? Also, wenn es euch gefällt, gerne einen Daumen bei dem jungen Mann da lassen, der spielt Age of Empires. Der Mann ist auch Hard Road to Affiliate, ja, der hat 32 Follower, 50 braucht man da dafür. Ich gehe mal davon aus, dass das sein Ziel ist. Ja? Ich persönlich kenne ihn nicht, ja, aber wir lernen ihn jetzt kennen, okay?
Also bitte schön einmal eine kleine Meldung machen bei ihm, vielleicht auch kurz dabei bleiben. Und wenn es euch gefällt, wie gesagt, gerne einen Daumen legen, den kostenlosen da lassen, weil der kostet eng nichts, das wisst ihr ja alle mehr als genug. Wir haben einen Raid-Command, das wisst ihr auch, einmal für Subs, einmal für Non-Subs. Bitte kopieren und dann bei dem eindremmen, damit der weiß, dass Bazi Gang jetzt seinen Stream überfällt. Okay? Dann sage ich an der Stelle, ich hoffe, dass ich mir wieder regelmäßig das aber das gerade hat. Real Life geht fucking vor. Ganz einfach. Wenn du die Zeit hast zum Streamer und auch Bock hast zum Streamer, dann mach es. Und wenn es halt einmal nicht geht, dann geht es halt mal nicht. Punkt, aus, Ende. Streamer ist für mich und auch für Enk wahrscheinlich alle einfach nur ein Hobby. Wir müssen nicht unseren Lebensunterhalt damit verdienen. Ja? Und das ist das Gute dran. Ja, wir können sagen, dass wir mir das aus Spaß machen, als Hobby. Andere Leute können das halt nicht. Ja? Aber andere Leute verdienen noch deutlich mehr damit. Okay, mir sagen. Okay, you're part of the community, that's it. Und ich bin dankbar dafür. Ich bin mehr als dankbar dafür. Ja, klar, aber ich hätte Bock, aber kann nicht. Das kommt alles. Das kommt alles wieder. Lass dein Real Life vorgehen und wenn sich das wieder alles regelt, dann geht's wieder im Stream weiter. Das ist eine völlig normale Sache. Bei mir wird auch wieder mal eine Zeit kommen, wo ich weniger streamen kann. Bei mir kommt jetzt hoffentlich die Zeit, wo ich wieder mehr machen kann. Aber gut, so, Leute, vielen lieben Dank fürs Zuschauen heute, vielen lieben Dank für den ganzen Support wieder, für die ganzen Resubs und Bits und was das wie es ist. Engt noch ein schöner Samstagnachmittag heute. Ich glaube, content-technisch hat's ihr dann, oder wir haben wir dann definitiv versorgt. Wir hören uns eventuell morgen, spätestens kommende Woche wieder. Genau, viel Spaß bei Age of Empires. Ich habe alles gesagt dazu und ja. Haut's euch rein, habe ich ich bin für heute raus und ja, wird euch gut miteinander. Bis die Tage.